Nice Ton auf jeden Fall. Danke. Wieder eine Stück Spalin. Ich habe wieder das Mikrofon nicht eingeschaltet. Merci an Mr. Smiley. Und ja, der Luca Feller ist heute da. Hallo Luca Feller, er hat euch keinen Ton geschrieben. Ja, ich bin gerade ein bisschen verplant gewesen. Der Ritz hat geschrieben, ich kann kein Schweizerdeutsch, aber ich schaue es trotzdem. Richtig geil, das freut mich. Ich hoffe, du verstehst ein bisschen etwas. Ich hoffe, du verstehst. Ich hoffe, du verstehst ein bisschen was. Und ja. Wie ihr vermutlich hier unten gesehen, da steht Abonnentenziel von heute. Und ich habe mir jetzt heute als Ziel gesetzt, 210 Abonnenten zu erreichen. Ja, das wäre eigentlich so mein Ziel. Ich habe jetzt vorher gerade gesehen, dass Ape Crime, glaube ich, ein neues Musikvideo veröffentlicht hat. Habe ich gerade vorher eine Benachrichtigung bekommen. Und ich würde sagen, wir schauen uns das jetzt gerade einmal an. Ja. Heute ist mein Internet nicht so gut. Leider. Und übrigens, der CA Crafter hat geschrieben, Sali, Sali CA Crafter. Der Mitsmiley noch geschrieben, Tschüss, könnt dir weiterhelfen. Bei was? Tanja hat heute geschrieben, hallo Anja. Mr. Smiley geschrieben für die Abos. Nein, Mr. Smiley musst du nicht mehr. Das musst du jetzt nicht mehr schreiben oder so. Aber ich würde jetzt sagen, wir schauen uns jetzt einmal hier das neueste Musikvideo von Ape Crime an. Und mein Computer ist gerade ein bisschen am Legen. Der Jakob Vogler hat Heil geschrieben. Jakob Vogler, schreibt das bitte nicht mehr. Wir sind nicht rassistisch oder so. Aber auf jeden Fall, jetzt schauen wir uns das Musikvideo von Ape Crime an. Der Effekt ist auf jeden Fall geil, finde ich. Ja. Alles, was früher mal wichtig war, wird einem irgendwann egal. Alles, was früher mal wichtig war. Auf jeden Fall ein Oldschool-Video, so wie es aussieht. Es geht um früher. Es wird einem irgendwann egal. Zu viel Zeit gehabt, zu viel Scheiß gemacht. Sorry, die Rapmusik hat mir das beigebracht. Wie zäh in der Schule die Zeit fließt, hätte mein Leben gegeben für Nikes, die richtigen Sneaker, die richtigen Freunde, das richtige Handy, wichtige Träume, Kohle gespart für die Lederjacke, die von den reichen Kids jeder hatte. Dann hatte ich's beisammen, den Batzen von Kohle, der brennt in der Tasche, ich fahr sie mir holen. Schon einen Monat später, da wechselt die Mode, neue Jacken für dieselben Idioten. Ich hab schon so viel überlebt, so viel alte Sticker auf Türen überklebt. Herz wurde gebrochen, so oft schon verdammt. Jedes Mal flick ich's wieder zusammen. Mach dir keinen Kopf. Alles, was früher mal wichtig war, wird einem irgendwann egal. Alles, was früher mal wichtig war, wird einem irgendwann egal. Nachts durch die Stadt gefahren, rauchend umher. Das kann doch nicht alles sein, brauchen noch mehr. Ist das das Leben, von dem alle reden? Kommt meine Chance und erkenne ich sie? Mein Budget, das reicht für eine Ofen. Also ich finde, dass der andere von diesen drei eindeutig am besten kann rappen. Obwohl der Cengiz nicht hat. Oder nicht tut. Aber ja. Noch gefeiert, so richtig dann, wenn im Kalender grad Zeit ist. Ich hab schon so viel überlebt, so viel alte Sticker auf Türen überklebt. Herz wurde gebrochen, so oft schon verdammt. Der Cengiz, der singt einfach meistens so Melodie. Aber da singt jetzt der Jan neu mit. Also der Cengiz und der Jan singen jetzt gerade beide im Moment. Wir sind schon 16 Uhr schon, hallo an jeden. Und der XT hat geschrieben, ich mag Ape Crime nicht. Ja. Ich persönlich Ape Crime, also sie gefallen mir, aber ich finde den Promo-Move einfach ein bisschen scheiße von ihnen. Weiß Mit nicht, vielleicht. Zombie. Heute habe ich mehr, doch viel weniger Zeit. Aber ja. Manchmal denke ich, ich dreh mich im Kreis, aber dann bin ich mittlerweile nun selber der Mann. Muss niemand fragen, wie ich mich entscheide, nämlich die oder die. Aber wie gesagt, der andere, finde ich, kann meiner Meinung nach am besten rappen und singen. Nein, nicht singen, einfach rappen, das kann er am besten. Alles, was früher mal wichtig war. Jetzt hat er geschrieben, ich auch. Aus dem Fall verstehst du ein bisschen etwas, so wie es aussieht. Du hast schon bei meinem Video, wo ich mich bedankt habe für 200 Abos, was übrigens mega krass ist, das ist richtig schnell gegangen gestern. Als ich mich da bedankt habe, hast du mich auch etwas gefragt. Und eben, ja. Jetzt wieder Werbung. Ja. Ich finde es ein recht chilliger Song. Er ist halt Song von YouTuber, aber ich finde es gut produziert und alles zusammen. Also von dem her Props an Ape Crime. Ja, ich kann noch wollen, ein Thema ansprechen. Also zum Thema ApoRed. Der hat ja vor 2 oder 3 Wochen hat er zwei neue Lieder rausgebracht. Baba Wagen und Range Rover Mansory. Und ich finde es einfach richtig schade, dass die Leute ihn aus Prinzip haten. Also die Leute geben dem ApoRed nicht ein Dislike, weil sie die Musik schlecht finden oder so. Sie tun es einfach aus Prinzip. Weil meiner Meinung nach hat der ApoRed, schaut euch einmal Photoshop an und schaut euch auch einmal Range Rover Mansory an. Aber es ist ein riesen, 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 riesen Unterschied. Und ja, ich einfach das will ansprechen. Und mir wird der ApoRed, ja, gerade, also mir wird er sympathischer. Das heisst, er macht auch kein Clickbait mehr. Einmal in den letzten Videos. Und ja, das finde ich auch eine Steigerung und er kommt mir einfach auch sympathischer rüber in den Videos. Übrigens am 7:30 ungefähr, also jetzt gleich, sollte der Theo Gasser kommen, ein Kollege von mir. Und danach spielen wir den Minecraft zusammen. Oder wir reden noch ein bisschen zusammen, oder wir schauen uns noch vielleicht die sechs Kummerbuben an. Der Hami hat geschrieben, ist das ein Tuch um den Hals? Nein, das ist kein Tuch. Das ist eine Schlinge, weil ich den Oberarm gebrochen habe. Aber ich habe die Schlinge in knapp einer Woche, also ein bisschen weniger als einer Woche, kann ich die Schlinge wegnehmen. Und ja, es ist kein Tuch. Wenn ihr seht, wenn ich Modern Combat 5 spiele, schreibt es bitte in Live-Chat. Dann mache ich das. Weil ich habe den Controller wieder am Stissel und sonst könnte ich auch in Modern Combat 5 spielen. Was wir mehr bei dem wollen schauen, weil ich da nicht so ein Pro bin. Der Mr. Smiley geschrieben, komme gerade wieder. Okay, bis dann. Katja Gasser hat geschrieben, die Jost kommt. Ja, Katja, die Jost kommt. Der Hami hat geschrieben, mach doch Modern Combat 5. Okay, der Ritz hat geschrieben, mir ist egal, was du zockst. Okay. Dann würde ich sagen, wechsle ich hier. Jetzt habe ich heute auch noch eine frische, das gar nicht gesagt. Ist, glaube ich, ein bisschen laut. So. Ich muss gerade schauen da. Jetzt sollte es besser sein. Da kann ich eigentlich die Hintergrundmusik abstellen. Und ja. Ich würde sagen, wir die jetzt noch schnell. Ja, der hat mir geschrieben, Sound ist zu laut. Ich hoffe, jetzt ist es besser. Ich habe dann nämlich ein bisschen abgetan. Der Neon Films hat vorher übrigens noch geschrieben, ich soll eigentlich etwas erzählen. Ich hoffe, das mache ich jetzt. Und das ist gut für dich so. Oh, es ist, glaube ich, gut. Er hat noch "Hey Katja" geschrieben und der Alex LPs hat geschrieben: "Hallo, hallo Alex LPs." Falls ihr der Alex LPs nicht kennt, das ist ein schweizerdeutscher Let's Player. Ich habe ein Video für ihn geschnitten und bin eigentlich in der Aufnahme gewesen. Er spielt Minecraft. Aber er hat jetzt schon lange nicht mehr, also er hat schon lange kein Video mehr gebracht. Ja. Katja hat geschrieben: "Hola Linus", und der Hami hat geschrieben: "Jetzt ist gut, super, bin ich froh." Also in dem Fall ist der Sound nicht mehr so laut. Der Lord Yamato hat geschrieben: "Lord Yamato am Start. Hallo Lord Yamato. Kannst du auch mal in Combat 5 zocken? Wäre auf jeden Fall nice." So, also, ich würde sagen, let's go. Ich habe heute erst auf eine Runde gespielt. Also, ich bin nicht eingespielt oder so. Da haben wir geschrieben: "Dein Mikrofon ist nicht so gut." Ja, das weiß ich selber auch. Es ist einfach das Problem, ich hätte ein Mikrofon für die Kamera, das Rode Video Mic Pro. Aber ich weiß nicht, wie ich das mit dem PC kann verbinden kann. Am liebsten per USB. Und darum habe ich jetzt einfach mit. Da hinten ist ein Gegner. Jetzt gerade Leo da. Okay, ja, knapp. Das war ganz knapp gewesen. Ja, aber ich kommentiere jetzt halt einfach mit meinen Kopfhörer. Was nicht so gut ist. Da haben wir geschrieben: "Aber sonst hast du eine gute Qualität." Okay, das ist alles gut. Das freut mich. Also sonst ist es angenehm zum Schauen. Und schreibt einfach im Live-Chat, falls ich irgendetwas ändern am Stream-Design oder Lautstärke, ob ich das Hintergrundmusik einschalten. Weil ich weiß halt nicht. Und der It's TEDx hat geschrieben: "Hast du eine PS4?" Nein, ich habe eine PS3. Also ich habe den Controller, weil ich wollte GTA zocken. Aber da mit meinem Arm GTA zocken ein bisschen schwierig ist. Ich hoffe, dass ich. Ah Gott, Mann. Kann nicht so schön. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Wo ist der? Wo ist der? Ah! Zirkeln wir jetzt gegenseitig im Kreis rum. So, oh Gott, das ist jetzt gerade knapp gewesen. Ich habe gerade die zweite Waffe wechseln. Ich wollte GTA zocken. Danach habe ich, da es ja logischerweise nicht möglich ist, GTA zu zocken mit einer Hand, habe ich mir den Controller angeschlossen am Computer und ja, jetzt spiele ich halt auch Modern Combat mit dem Controller, weil GTA habe ich zu wenig FPS. Wo ist der, wo ist der? Ich bin einfach gerade richtig, richtig. Oh Gott, ja. Aber ihr seht. Und ja. Der Neon Films hat geschrieben: "Hey Balin, sag mal deinen Abonnenten, sie sollen bei mir vorbeigüchseln. Eigenwerbung stinkt, aber ja, könnt von mir aus beim Neon Films vorbeischauen." Er ist auch einer, der von der Schweiz kommt und Videos macht, wie man eigentlich sieht. Und er redet zwar nicht in seinen Videos, aber er macht eigentlich hauptsächlich Cinematic-Videos. Kann ich so sagen, ja. Jetzt habe ich zwei gekillt. Und das ist auf jeden Fall auch sehenswert, wie man so kann sagen. Ui, mir geht es gerade sehr schlecht. Jetzt und so wieder. Also, der hat mir geschrieben: "Ich google es kurz, ich schicke dir einen Link, wenn ich es finde." Super. Ja, dann hätte ich auch eine bessere Audioqualität für euch, das wäre auch noch cool. Der Lord Yamato hat geschrieben, so, ich muss gerade schauen, dass ich den kann killen kann. Oh Gott, jetzt sind gerade viele. Ja, die haben gekillt. Der Lord Yamato hat geschrieben: "Bibis Beauty Palace." Er hat mir geschrieben: "Das Design ist super", freut mich. Der hat mir geschrieben: "Mit welchem Gerät spielst du Modern Combat 5?" Also ich weiß nicht, was du meinst. Ob du meinst, also ich habe einen Laptop und ich spiele es auf dem. Eigentlich hauptsächlich. Und also ich habe es auf dem Handy, habe ich es nicht. Es gibt ja eine Version fürs Handy. Und ich spiele es mit dem Controller von der PS3. Ah Gott, Mann. Ah Gott. Ah, der hat gut keinen Kopfschuss gemacht. Der Alex LPS hat einen Daumen hoch geschickt, der Alex LPS hat Nein geschrieben. Also in dem Fall bringst du keine Videos mehr. Die müssen ihr nicht vorbeischauen. Der mit Smiley geschrieben, ich bin wieder da. Hallo Mr. Smiley, cool, dass du wieder da bist. Der Donald Trump hat Moin geschrieben. Hallo Donald Trump. Swisskicker 2.0 hat geschrieben: Hi Alex. Zuerst haben sie Hi geschrieben. Ich denke, es geht alle. Hallo Swisskickers 2.0. Und der Alex LPS hat alle geschrieben. Und das ist ein Insider von uns. Der Hami hat geschrieben: Ich lade es euch ab. Richtig nice. Swisskicker 2.0 hat geschrieben, Krigi. Also ich schätze, in dem Fall ist das der Krigi, der am Kommentieren ist im Live-Chat. Ja Gott. Stand 14:8. 15:8. Verbessern. Kann ich vielleicht einen Headshot machen, ja. Gut. Also, es geht noch weiter im Chat. Der Hami hat Abend geschrieben, ich schätze, dass das für die Swiss Kickers 2.0 war. Und Swiss Kicker 2.0 gefragt, kommst du raus, Alex? Ja, das müssen wir selber klären. Der haben wir noch gefragt, spielst du noch viel Modern Combat 5? Nein, ich habe nicht mehr viel gespielt, seitdem dass ich den Arm gebrochen habe. Da habe ich eigentlich gar nicht mehr gespielt. Aber sonst spiele ich eigentlich noch recht fleissig. Ja, nachdem dass ich den Arm gebrochen habe, habe ich zuerst eigentlich gar keine Games gespielt. Und danach habe ich die eben probiert, mit GTA anzufangen, weil das kann man ja mit Controller spielen. Und da ich mit Controller kann spielen im Moment, habe ich das will. Komm, letzter Kill will ich. Ah! Oh Mann, nein, doch nicht geschafft. So, ich bin auf jeden Fall Topspieler, also das heisst, ich habe am meisten Kills gemacht. Ja. Der Donald Trump hat geschrieben: Mein Arm ist auch gebrochen. Ui, nicht gut. Geht die Besserung, Donald Trump, auf jeden Fall. Ja, jetzt hat der Glieder und mein Kollege der Till kommen. Und danach spielen wir dann zusammen Minecraft. Oder vielleicht spielen wir auch noch Modern Combat oder schauen uns, wie gesagt, einen Film an. Dann habe ich gesehen, Tanja hat noch gefragt, bist du in der Jungwacht? Nein, ich bin nicht in der Jungwacht. Ich weiß eigentlich auch nicht, warum. Vielleicht will ich einfach lieber daheim am Handy hocken, nein. Ich weiß selber auch nicht, warum. Ja. Der Donald Trump hat das Herzchen gefickt. Ja. Wir sind 13 Zuschauer, das ist mein Zuschauerrekord. Merci an jeden, jetzt sind wir wieder 12. Merci an jeden, der zuschaut. Merci an jeden, der schon zugeschaut hat. Und ja. Das Spiel startet in 9 Sekunden. Und ja. Machen wir alle kaputt. So. Ihr müsst noch wissen, wenn ich hier bei der PS, also hier der R-Knüppel komplett umdrehe, dann seht ihr hier, es ist richtig langsam. Und das ist auch der Grund, warum ich so schlecht bin im Aimen. Aimen ist Zielen, sozusagen. Aiming ist, wenn du mit dem Fadenkreuz auf dem Gegner bist. Die ganze Zeit. Das ist das Top-Aiming. Mr. Smiley geschrieben, ich bin Pfadi. Ja, Pfadi ist eigentlich genau das Gleiche wie Jungwacht. Oder umgekehrt. Wo sind die Gegner? Wo sind die Gegner? Katja hat geschrieben, war Bali New Blase ist Beste. Ja, ich weiß. Aber weiß nicht, warum ich nicht wieder Jungwacht bin. Keine Ahnung. Eigentlich grundlos. Also es ist auf jeden Fall nicht irgendwie so. Oh, was? Wo ist der? Oh Gott. Ja, aber der ist gerade schön gamed. Tanja hat geschrieben, hehe, ja. Okay. So, da hat auf jeden Fall mein Teammate hat er mich gerecht. Das ist auf jeden Fall nice. Es steht gerade im Moment leider 2:1 für die Gegner. Das heisst, wir müssen jetzt ein bisschen Kills machen und aufholen. Jetzt ist auch das Problem, dass das recht gute Gegner sind. Und hier hinten habe ich gesehen, ist ein Gegner wieder. Und eben, ich sage, ich probiere einfach meistens rumzusäckeln beim Gegner. So, den haben wir jetzt gekillt. Es sieht wahrscheinlich richtig lustig aus. Du hast Smiley geschrieben, wer Jubla Pfadi ist besser. Und kein Streit anfangen. Okay. Aber ich habe das Gefühl, das machst du gerade, wenn du so etwas schreibst. Weil du musst wissen, hier sind recht viele von Obwalden und allgemein von Lungern. Oh Gott, jetzt bin ich gerade gekillt worden. Und darum ist und in Obwalden gibt es einfach nur Jubla. Und ja, von dem her begibst du dich da auf gefährlichem Terrain, wenn man das so will sagen. Der Alex LPS hat Hi geschrieben. Hallo, Alex LPS. Schön, dass du wieder da bist oder nur da bist oder auch keine Ahnung, wie ich soll sagen. Jetzt kommt jetzt das dritte auf mich, richtig nice, nicht. Katja Gasser hat gefragt, wo ist der Jost? Der sollte jeden Moment kommen. Der Jost. Ich hoffe, dass er gleich kommt. Wir haben zwar eigentlich auf die halbe abgemacht, aber der Adi ist da. Hallo, Adi. Was geht ab? Der Alex LPS hat Weiber geschrieben, okay. Wie du meinst. Der mit Smiley hat geschrieben, oh, das ist nicht so gut, hehe. Ja, das ist wirklich nicht so gut, das sieht nicht so gut aus für dich. Natürlich, nur Spaß. Und ja. Ich rühre jetzt eigentlich ohne Grund eine Granate um. Auch so, weil ich Lust habe. Wow. Hat so viel gebracht. Muss ich schon sagen. Übrigens Ironie. Aber das checkt ihr auch. Oh Gott. Eben, da ist der Nachteil an dem, dass ich mit dem PS-Controller spiele. Weil da kann ich so enorm schlecht aimen. So richtig langsam. Wir sind wieder das zehnte. Richtig nice. Oh Gott, da hinten ist einer, da hinten ist einer. Ja, komm her, komm her! Alter. Macht so kaputt. Easy. Lord Yamato hat geschrieben, der Prinz angepisst. Rapunzel ließen Haaren herunter. Oh Gott. Ja, ihr müsst wissen, der Lord Yamato hat gestern schon schöne Flachwitz gepostet. Immer im Live-Chat und wir haben ihn darum müssen blocken. Ich habe gerade zwei Kills gemacht und jetzt vielleicht mache ich einen dritten. Nein, doch nicht. Er hat aber auch nur noch 25% Gesundheit gehabt. Lord Yamato hat gestern ein bisschen viel Flachwitz gespammt. Dann haben wir ihn müssen für 5 Minuten aus dem Chat bannen und er hat sich immer darüber aufgeregt. Das ist jetzt übrigens mein vierter Livestream. Mir macht es richtig Spaß, live zu streamen, wenn man dem so kann nennen. Und ja, was ihr vermutlich auch seht, weil das der vierte Livestream in 3 Tagen ist. Also. Ah Gott. Also, mein Kollege hat geleitet. So, haben wir wieder einen Kopfschuss gemacht. Jetzt ist echt das Problem, dass es ein Online, vor allem ein Online-Game ist. Es steht 15:15. Ich gehe jetzt nicht auf die. Nein, meine Schwester ist auch hier. Und ich denke, sie wird schon gehen. Ich bin jetzt eigentlich so asozial. Ja. Übrigens, schreibt einmal, was für Schweizer YouTuber ihr sonst noch schaut. Ob ihr überhaupt Schweizer YouTuber schaut. Und damit Smiley geschrieben, du hast 203 Abos, nicht 201. Okay. Aber beim Live-Counter zeigt es 201 aus. Jetzt ist der Till in the house. Hallo Till, was geht ab? Wir sind 10 Zuschauer und 25 Minuten bin ich auf dran. Richtig nice. Ich kann nicht mal machen. Ja, mach das. Also, sie sind gerade im Moment am Gewinnen. Es geht nur noch kurz. Ich muss jetzt einen Gegner finden. Wo sind die Gegner? Deutsch. Aber wo sind die Gegner? Also, es steht unentschieden. 18:18. Gegner, bitte mache keine Kills mehr. Oh Gott, Mann. Jetzt ist gerade richtig knapp. Ja. Bitte. Ja, wir gewinnen, wir gewinnen. Nice! Okay, ich bin wieder der Spieler mit den meisten Kills. Freut mich natürlich. Ja, weil ich hacke. Nein. Der Lord Yamato hat wieder geschrieben, Bibis Beauty Palace. Bin ich ein bisschen Fan. So. Mr. Smiley hat geschrieben, Daily World, der YouTuber, schaue ich. Und noch der Nomi, das sind meine Schweizer YouTuber. Okay, cool. Ja, Katja hat geschrieben, Jost is here. Jost in the house. Ich würde sagen, wir machen jetzt noch so ein Truhe auf. Scheiße. Was ist? Und let's go. Hoffen wir, dass etwas Gutes trifft. Was ist was? Was ist was? Hast du Scheiße gesagt? Du ich Aha. Okay. So, jetzt kann ich auf jeden Fall eine Waffe machen. Cool. Kannst du bitte ein bisschen leislicher? Danke. Ich habe hier ist mir das Ausrufezeichen, aber ich könnte mein Skillzeichen upgraden. Will ich zwar nicht. Du bist Smiley geschrieben, Lord Yamato plus Phoebe's Beauty Palace. Okay. So. Der Lord Yamato hat geschrieben, gleich du. Okay. Der Till Gasser hat geschrieben, hey Teres. Ist wieder ein Insider. Und das ist doch geil. Das nehme ich. Ich kann jetzt ein bisschen mein Männli upgraden. Und ein bisschen verbessern. Ein anderes Visier. Ich weiß nicht, ob das gut ist. So, ein Waffenset 1 kann ich auf jeden Fall noch das Outfit machen. Ah, ich habe keine Schuhe. Okay, in dem Fall doch nicht. So. Der Lord Yamato hat geschrieben, ist die Truppschlacht möglich? Nein, bis jetzt noch nicht. Es braucht noch, ich weiß nicht, ob noch jemand anders online ist. Nein, es ist gar niemand von unserem Trupp online. Falls jemand von Modern Combat 5 hat, könnt ihr gerne in Clan, also in Trupp, wo wir sagen, Lungern kommen. Das ist, ja, Wenn ich da drauf bin. Was du das gemacht hast. Was? Ja. Ich würde sagen, wir spielen noch eine Runde. Teamkampf, jawohl. Lord Yamato hat geschrieben, mach doch deinen Abo-Counter unter die Facecam. Lord Yamato, der Abo-Counter ist aus Prinzip dort. Weil, wenn ich jetzt gerade in-game bin, dann müsst ihr schauen. Weil, jetzt kannst du schauen. Unter der Minimap, siehst du? Da ist, oh nein. Oh nein, kann ich mit dem Maschinengewehr umgehen? Ach man, ich kann das nicht. Ich habe es falsch ausgewählt. Scheiße. Ja, einfach draufballern, seht ihr? Ich kann mit dem nicht umgehen. Katja Gasser hat noch geschrieben, Josh, wir müssen heute noch snappen. Der Till Gasser hat darauf geantwortet, ja, ich habe den Takt, hab dran gedacht, Oh ja. habe müssen den ganzen Tag mit alten Leuten reden. Till, was hast du schon müssen reden? Das hat er Geburtstag gehabt. Aha. Ah ja, darum bist du heute nicht zu Hause gewesen. Ja. Mir fast grad mal. So, komm her, ne. Komm her, ne. So. Oh nein, jetzt geht's wieder für Stunden lang zum Nachladen. Ja, gut. Jetzt haben wir wieder 200 Chests zur Verfügung. Nice. Wir sind noch 5. Auf jeden Fall. Oh, nice. Schreibt eigentlich all #Tillischcool in Chat. Wenn ihr noch da sind. Nein, Till. Was ist das? Übrigens, für alle, die gestern im Livestream nicht dabei gewesen sind, ja, warum lade ich immer nach? Das ist so ein Reflex von mir. Irgendwie. Nachdem ich jemanden gekillt habe, aber ich sollte jetzt nicht mehr. #BibisBeautyPalace, okay, nice, wollte ich auch mal tun. Ach Gott, ich lade immer nach. Ich weiß nicht, ja, nein, jetzt wird ich gekillt. Jetzt wird ich gekillt, ja. Das ist klar gewesen. Der Miss Smiley geschrieben, #TillischCool. Genau so. Nice, der Miss Smiley ist auf jeden Fall noch anwesend. So wie es aussieht. Ah! Komm her, nein! Säckchen ist nicht immer weg. Ich lade immer wieder nach, obwohl ich nicht müsste. Also nicht so. Der Miss Smiley geschrieben, Lord Yamato, du und deine Bibi, läuft da etwas? Steht 13:17. Die sind im Moment ein bisschen besser dran. Ich habe gerade gesehen, da oben läuft ein paar Tiere. Jetzt muss ich aufpassen, weil der schießt jetzt nicht auf mich. Oder er kommt ab. So geht's wohl. Komm, Jana, jetzt. So. Hey, hey. Nicht immer weglaufen. Wo bist du? Wo bist du? Wo bist du? Wo bist du? Ja, gell? Einfach schießen. Der CA Crafter hat geschrieben, #TillischCool, der ist also auch noch da. Der Fabulous hat geschrieben, oder Fabulous hat geschrieben, Sally, Sally Fabulous oder Fabulous, keine Ahnung, ob Englisch ausgesprochen wird. Miss Aiming ist auf jeden Fall on point mit. Und ja. Der Yamato hat geschrieben, nein, ich und Bibi fahren. Okay. Ich weiß nicht ganz, was du mit dem meinst. Wie ihr seht hier, es ist einfach viel zu langsam. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, nein! Schieß mich nicht ab, nein! Ah! Ach, ich bin wieder gesund, nice. Der Fabulous hat geschrieben, der Fabulous, darfst du mir auch Benny sagen? Okay, in dem Fall bist du der Benny. Ich hatte dich im vorletzten Livestream immer falsch ausgesprochen, glaube ich. Ich habe Benji gesagt. Das ist aber auch nur wegen dem J. So, und ich rechne jetzt meinen Kollegen. Oh nein, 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 nein. Das ist halt das Problem, wenn ich immer nachlade. Ja. Da sieht man's. Da stirbt man schön. Es steht 21:27 richtig. Schade. Der Lord Yamato hat geschrieben, du kannst deine Waffe nach dem Tod wechseln. Oh, hab ich gar nicht gewusst, merci. Der Adi hat geschrieben, #BallinCrew. Ja, der Adi hat gestern den Hashtag erfunden. Wir sagen jetzt unserer Community, also an uns allen, ab sofort jetzt Ballin Crew. Also könnt ihr auch schon einmal eintragen, wenn man das so kann sagen. Ich bin gerade wieder ein bisschen bei schlechter Gesundheit. Was schade ist. So, und jetzt fetzen wir den ab. Oh Gott, okay. Also wo kann ich das Waffe ändern? Wie? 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 Hä? Ah, da! Ja! So, jetzt. Einsetzen. Gut. So, jetzt, gut. Gut. Die Katja hat geschrieben, ja nein, der Benny ist da. Der Benny hat geschrieben, pf, Katja, Kattle. Katja hat geschrieben, ich habe doch keine Avocado-Socken. Ja, sie haben gewonnen auf jeden Fall. Katja Gasser hat geschrieben, Sad Life. Der Benji hat geschrieben, der Benny. Das ist immer noch schön. Jetzt wieder das Level höher. Auf jeden Fall. Ist nice. So, das beende gerade. Jetzt kann ich wieder ein bisschen auf den Live-Chat eingehen. Der Benji hat geschrieben, #FeelsBad. Und er hat noch gefragt: Balin, hast du CSGO? Nein, leider nicht. Hab kein Geld. Ich habe mir GTA gekauft. Ja. Lord Yamato hat geschrieben, ne. Ja. Der Benny hat geschrieben, kommst du Minecraft? Till, Minecraft. Minecraft. Ja, also der Benny hat gefragt, ob er will, ob du kommst, ob ich komme, besser gesagt. Das heisst, ob wir beide kommen. Ja, gut. Ja, dann starte ich Minecraft. Hm? Wie klicken, ohne klicken. Weiß nicht. Ohne. Zuerst auf einmal. Ja. Also, dann schalte ich eigentlich auf das um. So. Kann ich eigentlich gerade Minecraft starten? Auf jeden Fall. Ja, wir sind wieder in Zuschauer. Richtig nice. Übrigens, falls ihr gestern noch nicht da sind oder das Video Danke noch nicht gesehen habt, merci an jeden Einzelnen von euch, dass wir zusammen 200 Abos erreicht haben. Merci, merci, merci. Und ja. China is back. Der Mauro hat geschrieben, Machina ist back. Mauro, kannst du auch auf Minecraft kommen? Das wäre cool. Könntest schon mit dir skypen, wenn du willst. Machina. Der Mr. Smiley hat geschrieben, nice. Ja, nice. So, also dann starten wir Minecraft. Ja, das Ding hier. Scope. Nein, jetzt wird's wirklich. Okay. Stream. Okay. Der Mauro hat geschrieben, nein. Okay, Mauro. Übrigens, Ape hat ein neues Lied rausgebracht. Hast du gesehen? Aha, okay. Mauro hat geschrieben, keine Lust. Okay. Nein. So, also. So. Also. Kennst du eigentlich gerade? Nein, ich muss noch zwei. Ja, ich weiß, ich das gerade rein. Schutzpakete. Till, willst du jetzt mit Facecam oder ohne? Hä? Without, okay. Der Adi hat geschrieben, ich habe heute deine Freundschaftsanfrage auf Gummi bestätigt. Okay, nice. Willst du die auch noch mitzocken? Das wäre auf jeden Fall noch cool. Und sonst würde ich sagen, join ich auf Gummi. Rockstein. Hm? Rockstein. Was? Facecam? Ja. So, und das weiß ich nicht, was es ist. Warte, ich kann jetzt gerade eigentlich zeigen. Ich verstehe es nicht. Ich verstehe es gerade wirklich nicht. Jetzt müsst ihr eigentlich schauen, ich schalte jetzt eigentlich die Facecam an. Und gehe jetzt eigentlich auf Gummi. Jetzt müsst ihr dann schauen. Sind ihr parat? Seht ihr das? Ich mache nicht. Ich mache nicht. Jetzt mache ich nicht. Ich mache gar nicht. Weiß jemand, warum das so ist? Jetzt wirklich. Aber es schlägt automatisch und es läuft automatisch zur Seite. Das verstehe ich nicht. Warum das so ist. Nein, nein. Der Oli Clash läutet gerade. Hallo. Hallo Oli Clash, hallo. Bist du gerade auf Minecraft? Ja, ich bin am Streamen. Ah, bist du am Streamen? Ja. Nice. Kann ich mitspielen? Ja, sicher. Aber ich muss jetzt gerade schauen. Der Lord Yamato hat geschrieben, gang mal in eine andere Welt. Okay, ich kann nicht schauen. Vielleicht ist da hier nicht so. Ich hoffe es nicht, dass es nicht so ist. Okay, doch, es ist so. Ich mache einmal auf jeden Fall nicht. Soll Lebi-Mod rausnehmen? Okay, ich nehme es eigentlich raus. Also ich habe Lebi-Mod drinnen. Ja, du musst eigentlich im Stream schauen. Bei mir klickt es automatisch und alles zusammen. Was richtig Ah ja, das ist scheiße ist. Jo. Ich schaue jetzt eigentlich, ob es funktioniert. Jo. Der Adi hat geschrieben, ich kann nicht auf Minecraft. Der Mauro Gasser hat geschrieben, das Texture Pack, ja, das Texture Pack ist geil. Der Mauro Gasser hat geschrieben, Till, Till. Ja, nein. Der Adi hat geschrieben, eben, nimm Lebi-Mod raus. Der Mr. Smiley hat geschrieben, es hat Echo. Echo? Jo. Okay, fuck. Jetzt in dem Fall wegen Skype. Ja, wahrscheinlich. Ja, stimmt, sorry. Ah. Warte grad so. Ist okay, wenn ein Kollege mitspielt? Jetzt geht's wieder. Ja, ich weiss eben nicht wegen Micho. Ich weiss nicht, was mit dem Echo ist. Ja. Ist das Echo, ist es schlimm? Also bei mir jetzt? Nein, im Stream. Also ich schaue den Stream leider nicht. Also, Ja, ich frage meine Zuschauer. Oh, sorry. Ja, ist schon gut. Der Mauro hat geschrieben, Till schuld. Der Benji hat geschrieben, nimm mich auf Skype an. Okay, ich hatte dich vorher gerade angenommen. Katja hat geschrieben, wer ist das auf Skype? Das ist ein YouTuber von Basel. Und ich fühle mich cool, weil ich ihn überholt habe. Mit den Abonnenten. Er hat gestern noch mehr gehabt als ich und jetzt habe ich mehr. Wie viel hast du eigentlich? 201. Ja, das ist richtig schnell gegangen. 202 gehabt. Ja, okay. Ich hoffe, dass es jetzt wieder geht. Uiuiui, FPS Drop. Jetzt funktioniert es auf jeden Fall. Gut. Jetzt ist es wieder spielbar. Ich muss jetzt schauen. Wegen Micho. Ist das sehr schlimm? Also, jetzt einfach. Kennt ihr da beim Stream nur zuhören? Steht auch das einfach so. Ah. Aber sonst weiss ich nicht, ob wir noch in den Stream alle Clash. Sonst. Nein, es ist schon scheiße wegen Auto. Nein, schon gut. Aber hörst du wahrscheinlich wegen mir zweimal. Was? Wer hört dich wahrscheinlich wegen mir zweimal? Ja, ich schätze auch wegen Skype. Aber weil mein Kollege der Till hat jetzt gerade gesagt, Kannst du den Kopfhörer anziehen? Ich weiß nicht, ob sie dem nicht, ja, probieren einmal. Okay, einen Moment schnell. Der Benny hat geschrieben, tu mich in Call rein. Ja, Benny, falls wenn du dabei bist, falls die noch mehr Echo hat, dann Ja, warte, ich lasse den Ball rein. So. Ich lasse den Ball rein. Also der Benny sollte dort drin sein. Hast du einen Stream? Ja. Nein, was will man mit einem anderen Körper? Ja. Cynthia Knüssel hat geschrieben, hallo alle Clash. Hast du schon, oder? Hallo? Hallo. Ja. Ist der Benny auch da? Ja. Okay, Hallo? ist das Echo jetzt schlimmer geworden? Ja, alle Clash, man hört dich. Alin? Hä? Hallo? Ich hoffe, es geht alles. Hallo? Hallo! Ja. Macht eine Party. Komm jetzt. Ja, ich mach es ist Party. Auf jeden Fall, also der Benny kommt sicher in die Party. Hallo? Ja. Hallo? Ist das Echo jetzt schlimmer geworden? Im Live-Chat nicht immer geschrieben, weil. Oli Clash, falls du willst mitzocken. Du bist schon in einer Party gesehen, ich grad. Hallo? Aber Züntina Knüssel geschrieben, hallo. Wer sagt immer hallo? Also, keine Ahnung. Heute kommen wir neu an. Ja. Okay, bist du stumm? Ich sehe es nicht. Aktiv. Benni, bist du noch da? Ja. Okay. Das ist schon das gegangen, alter Oli. So, also Mr. Smiley regt das Echo auf und Katja findet es nicht schlimm. Und der Jakob Vogler liegt da und der Oli Clash liegt da. Ich muss jetzt gerade beide dazu tun. Also ich tue jetzt auf jeden Fall einmal der Oli Clash dazu. Sorry auf jeden Fall, dass ich gerade abgehängt habe. Und der Jakob Vogler. Falls jemand von euch, die bei Skype jetzt dabei sind, Ja. falls jemand von euch den Stream noch am Laufen hat, Jakob, Ja. hast du den Lautsprecher drin? Ja. Lautsprecher drin? Ja. Rausnehmen. Bitte. Mein Lautsprecher. Ja, die Lautsprecher, nimm ihn raus. Wieso? Weil es ein Echo drin hat. Und stell bitte den Stream auf stumm. Ich kann den Stream gar nicht machen. Okay, wer hat den Stream an? Hallo, Oli Clash. Ja, hallo? Hallo. Das ich kann. Hey, Kobi, gib nach. Wer ist da drin? Da ist der Benji drin, also Benny, besser gesagt. Ja. Soll ich Benny? Sally, Du, Kobi und der Oli Clash. Der Oli Clash kommt von Basel. Jetzt eine Frage an die Stream-Zuschauer. Ist es mit dem Echo jetzt schlimmer geworden? Jetzt. Hey, Balla! Ey, Benny, Ja. wie war es im GK? Gut, gell? Riesig. Gell, das ist geil! Vor der GK. Ihr habt da doch eine Saftbar noch gehabt, oder? Ja, pff. Jetzt hat es wieder das Echo Wir haben auch eine drin. Grapefruit zusammengekriegt in dieser Saftbar. Hat jemand von euch einen Lautsprecher drin? Der schaltet ihn Nein. aus. Jo, Schalt ihn aus jetzt, Kobi. ich kann ihn. Ja, danke. Hat Aber es hat immer noch ein Echo drin. Das sehe ich jetzt sogar. Das liegt an meiner heißen Stimme. Ah. Nee. Hoho! Oh nein. Katja hat geschrieben, wieso redet jetzt der Kobi? Der Kobi Hallo redet. Katja! Der Kobi redet jetzt, weil er bei Skype ist, aber ich kann auch auf Wunsch von euch rauskicken. Nein! Mir bekommst du viel Ja, mehr Mit Abonnenten! Ja, Kettle, das sicher. Mir bekommst du 30'000 Abonnenten im Tag! Der Mrs. Smiley hat geschrieben, jetzt geht's. Okay, Das gut. Pedo-Smiley. Ja, FPS sind. Also zocken wir. Und ein bisschen. Ich bin ein bisschen hobbylos in der Lobby am Rumzocken. Lord Das Yamato ist geil, hat geschrieben, kicken. Zwei weitere Leute, die kicken, schreiben. Dann kicken. Nein! Ah, der Nein. Cedric! Doch. Ach, ich bin auch dafür. Kick ihn, kick ihn. Welche? Der Cedric. Nein, Kick ist. Nein, sie sind für dich, dass du gekickt wirst. Und was ist jetzt mit Molly Clash? Nein! Hä? Nein, du wirst schon nicht gekickt, keine Angst. Was ist jetzt mit Molly Ich bin Clash? ein Liesling. Molly Clash? Ey, bald in welcher Lobby bist du? Ja, mir geht's dir gerade bei Skywars oder bei Skywars was bist du? online. Da ist der Jakob. Okay, der Molly Clash hat auf jeden Fall abgehängt. Da ist der Jakob. Jakob, komm, wir machen einen Screen zusammen. Ich sehe dich nicht. Der Ballin? Ah, Da, Jakob. Hoho. Köbi. Aha. Ja, Cedric, dich soll man kicken, weil es gehört echt Cedric nicht. Oh, warte, Weil warte, der ich muss Cedric nicht drin positionieren. ist. Ey, wo sind die? Wir sind bei Skywars. Ich bin Join im einfach Arm, nach und Ballin. gehen zu Skywars. Ich bin in deinem Arm. Warte, Nice. warte, warte. Ah. Oh Gott. Ah ja, ist oh, der Ballin. Nein. Sind die durch? Also, ich muss jetzt zocken wir. grad schauen. Bist du fertig mit dem Ist Screenshot? Ballin. Ja, ich habe eh keinen Screenshot gemacht. Selfie. Wer ist das? Ist Ah, das der Benny? Hallo Benny. Hallo Hallo. Benny. Und mir hat auf jeden Fall jemand eine Freundschaftsanfrage geschickt. Fra. So. Ja, nicht an. Ja doch, sehr brav. Freundschaftsanfragen sind immer gefährlich. Das ist Mr. Smiley, gewesen, der den Kobi raus. Wer hat es gesagt? Okay. Der Mr. Smiley, der ist cool. Also, Till, du darfst Baby. spielen. Schau, Benni, das bin ich. Also, Siehst ich würde sagen, Hast du wir Angst vor spielen mir? jetzt eine Runde. Was? Okay. Die war's? Hast du Angst vor Besser mir, gesagt, Ben? wir spielen jetzt ein bisschen 1 gegen 1. Zum Einwärmen hat er gesagt, der Till. Nein! Zum Einwärmen, der Till Ich hat bin das aber gesagt. scheiße. Also ich sage Hast du lange Okay. gemeint, Und was der Till sagt, das macht man. Er geht Sterne Junge, du Hype. hast eine Jacke an, Ballin, Alter. Was? Alter. Jetzt Ist auf ist dem April. Weißt du, bist du wirklich scheiße? So. Im Schutten. Im Schutten. Oh! Deine Mutter. Da siehst du es ja. Hast du es ja gesehen, Benni vom Ballin? Wo? Ey, ich hab Ja. Pikachu-Schuhe, schau einmal. Nein, der Ballin hat seine von ApoRed gemuckt. Ja, Alter. Yeezys, Gappli. Alter. Bist du Ball? Hört man mich ein, sag ich im Stream, Ballin? CH Crafter bin ich. Ja, okay, hört man. Oh nein, es fallen zusammen. Sieg. Hi. Ey, gib dran, Kobi. Sonst krieg ich. Komm her, komm her, Ballin. Wo ist Ballin hin? Wir spielen jetzt gerade Ranked. Also der Till. Komm her, Benni. So spielen. Nein? Ich hab Ja, doch ich weiß gesagt nicht, wie was. viele FPS es sind. Wo Ich hat bin sie? nicht drin. Junge, Wieso ist nimm mal kurz, schlag mich Ja, jetzt oder der Cedric, ich nehm's vom Weil da Cedric so, ab. Easy. Ich bin der Scheisse 1 vs 1. Ja, hure UHC brauchst du ja so viel. Also, Ich hab 1000 FPS. verstehe Ja, Hacker, Hä? Hack, Warum? Ah. ah, Hacker, Wir dürfen Hacker, Lobby-Mod rein. Bauspammer. Alin, was machst du? Oh, Spammer. Lobby-Mod rein, Till. Du hast nicht rausgenommen. Ja, nee, ist es nicht gesehen. Taktik, hallo Taktik, abfahren. Für viel Ja, nicht mehr. Lobby-Mod. So, 2,30 glaub ich. Oh, so eine scheiß Sammelfutz. Katja hat geschrieben, Till ist Chef. Oh, Oh, kleine Nicke. Und er hat sie noch geschrieben, nein, Benny, nicht wieder auf dissen, sonst wird's heftig. Hilfe. ah, Klick. Ich ab, Benni. Cynthia Knüssel hat geschrieben, deine Mutter. Okay. Okay, geil, Ja, hier. Jetzt auf der Abfahren. Cynthia ist männlich, nicht. Oh, ah! Nein, kein Wasser, Wasser ist mega asozial, das ist verdammt gefährlich. Ist das gewusst? Ah, easy gedrückt! Easy, easy, easy! Balling Games. Hey, könnt ihr bitte Schickst auch du mir Party? /Party Leave machen? /Party. Richtig. Ja, ah, sorry, warte, musst du warten, ich hab's falsch gegeben, ich hab den Abstand. Wieso wollen alle UHC spielen? Junge, hier, schau, Ja, wir SG! könnten noch UHC Hallo, spielen. Wipper! Alle Wipper. Warte grad kurz. Oh. Du hast Smiley geschrieben, kannst du Ja. mir auch Raphael sagen? Okay, du bist schon sofort der Raphael. Nice, nice, nice. Ey, Copy, wegen dir sind auch Zuschauer weg, wir sind nur noch zu 18. Ja, nur noch, aber... Also, Ja, natürlich sind alle wegen mir weg. Ja. Ja, kann ich verstehen. Das ist wegen Benni. Schreibt jetzt alle, die weg sind. Oh, übrigens, wir sind wieder 202 Abonnenten. Richtig nice. Soll ich dich deabonnieren und wieder abonnieren? Der heisst zuerst, ja, wir haben 230 Fuck, ab die abonniere ich wieder und der heisst, ja, Alter, 202 Abonnenten. Dich abonnieren. So, ich helfe wieder ein bisschen. Allein, wo bist du? PvP? Ah, Till. Er ist sehr Hallo. klar, finde ich. aber. Ich bin gerade, also der Till ist gerade bei 1 vs 1 ranked. Oh Lord Yamato soll jetzt endlich aufhören. Ja, wir spielen sonst gerne einmal gegen Lord Yamato. Und nehmen ihn auseinander, weil Er ist ein kleiner. er meint immer, er sei heftig, aber er ist nicht heftig. Und Bleib jetzt bitte am der Adi hat Start. geschrieben, spiel doch Bed Wars. Ja, ich kann schauen, Oh, ob ich dann noch Oh. Bed Wars spiele, aber der Till hat jetzt gerade den Kopf geschüttelt. Du darfst eigentlich etwas sagen, wenn du etwas nicht willst spielen. Ich will Ah, aber. ich verbrenne, ich verbrenne, ich verbrenne. Ah. Weißt du gesehen? Low Life, Ice Life, Ice Life, Ice Life. Okay. Nein, Er ist konzentriert Wo sich. bist du? Ist kein Ice Life gewesen. Ist nur ein Ablenkungsmanöver, Also, also ich kann Zioba spammen. Haben die das ist eigentlich alle Party Live gemacht? Benny und. Hä? Ah ja. Ja, ich hab gemacht. Der Mr. Smiley bzw. Raphael hat geschrieben, Köbi, du stinkst! Wählen! Der Raphael, der Mr. Smiley. Wer ist das? Den kenn ich gar nicht. Von wo kommt der? Der kommt Raffle. von, Wo also er kommst kommt du? in der Wie Ball? Nähe von Bern. Wo ist der Ball hin? Also ist jetzt, spielen wir gegen Lord Yamato. Nein, auf den habe ich keinen Bock, der fragt mich schon die ganze Zeit an. Ist der Lord Yamato? Benni! Ja! Ist das echt der Ball hin? Ballin, hallo. Hä? Hä, was? Ja, Leute, das ist schön. Ich bin nicht dumm. Ja, was Ja, Lex? da unten ist Benni. Das bist du Komm, Benni. 41 FPS Lex. Benni, hier. Was es geht wieder. Schau, als nicht der Lord Gamma. Ja, es kann ja möglich. Schlag mich, komm, schlag mich. Was machst du? Hallo, Emily. Rennen. Schlag. Hallo, Thiel. Nö. Das war einfach. Wenn ich es nicht mache, kann ich machen. Ich bin ein Schafschütze. Ist Katja noch im Livestream? Oh, jetzt kommt wieder Benni. Oh, ich hab dich mit der Suppe, mit Feuerzeug Ich geschlagen. Angeln geschlagen, das tut hören weh, die Hure Angeln, sag ich dir. Nein, oh, ich bin am Munkel. Ich habe ja gar keine. Easy. Der Riccardo Serafini hat geschrieben, heute zusammen, hallo Ricardo. Ist Was geht Katja noch? Das kann ich mal easy in den Chat schreiben, was ist da los? Also, ja. Ein halbes Herz an, gut. Schat, schat. So, jetzt spielen wir eigentlich gegen Lord Yamato oder gegen jemanden, der bei so einem Skype Gegen mich! ist. Hallo! Also. Hier. Stefan mag gerne Schwänze in seinem Arsch. Hey, ruhig! Aha, oh ja, aha. Sieht mit dem zweiten auch. Katja hat geschrieben, Volks Katla ist nur am Start. Jawohl. Ist Cynthia Knüssel hat geschrieben, Ricky. Herr Wir Ruhe, müssen Herr schnell Ruhe, überzeugt, ist nicht dass lustig. Raphael hat geschrieben, Bibi plus Lord Yamato gleich los. Auf jeden Fall. Ja, läuft doch drin, du. Ist doch ganz behindert. Und der Ricardo hat geschrieben, ja. Und der Niro 05 HD hat geschrieben, hallo Ballin Oh, Films. Hallo Niro 05, ich glaube, du bist der Nico, wenn ich mich richtig erinnere. Nur ein Ballin, aber diesmal mit Richtig SG schön bitte. Mit was? Mit Mit SG? SG. Okay. Keller vor Goldäpfel. Ich nehme einfach wieder einen nicht ernst, dann hör ich Scheiße. Cynthia Knüssel hat geschrieben, Ricky, hast du schon abonniert? Ja, Ricky, hast du schon abonniert? Abonniert. Oh nein. Die Lord Yamato hat geschrieben, Bibi plus Lord Yamato gleich du. Alles klar. 305 hat geschrieben, beziehungsweise in dem Fall der Nico hat geschrieben, ja, das bin ich. Sehr cool. Komm jetzt hier an. Nope! Weißt du. So, jetzt Jakob, komm her. Verbrennungen! Komm her. Komm her einfach. So. Ah, Hex! Hex! Hex hat die. Hey, hallo, spielen wir bitte Oh. los. Ricardo hat geschrieben, ja, er hat abonniert. Richtig nice. Nein, wir spielen kein Bedwars. Bitte Skywars jetzt. Hast du ja auch kein Minecraft mehr gespielt? Skywars. Ja, aber nein, wir spielen jetzt noch einmal gegen Lord Yamato. So, dann haben wir Benni. jetzt auseinander. CSGO. Benni, CSGO habe ich nicht. Benni, Benni, bist du bereit? Wir pranken den Ball in. Ist gut. Wo ist es? Nein. Komm ja, wir tun noch Ricardo einmal hat geschrieben, kennst du Svenja Rohrer? Ich weiß Nein. nicht, ob du mich meinst, aber ich. SG, ja. Hast du schon Komm, gehört? wer bist das? Bitte kein PvP. Komm, nimm mir Bist du schon. der Ricardo Ich habe selbst ja Giswil? mehr gespielt. Der Nico Ja, hat ich geschrieben, weiß. bist ein geiler YouTuber, merci. Welcher Nico? Der Nico Rohrer. Niger. Niger Rohrer. Hoho. Alles klar, Jakob. Oh. Oh Gott, der Hast du jetzt einen leckt. Spiel? Hey, ich Lord habe Yamato, du viel. leckst. Ja, Opfer. egal. Triffst mich gleich Lord nicht. Yamato, du kannst nicht. Er leckt richtig, ihr seht es im Stream, wenn er leckt. Was ist das für ein Oder? Habt ihr das Jetzt gerade gesehen? Immer die Ausländer. Benni, jetzt Lord kriegst du es, Yamato bekommst ist am du das Maul. Legen. Aber sowas von. Und wir haben auseinandergeguckt. Du bekommst richtig auf deine Fresse, Sind Junge. ja Knüttel geschrieben, Nach ja, Apparat-Style. kennt ihr. Nein. Mit Smiley geschrieben, jetzt hast du 204 Abos. Okay, cool. Also, ich würde sagen, alle Leute Party sind, wir spielen jetzt Ah, hat Skywars. noch eins, hat sich Tobi! gerade cheated. Hä? Wir spielen jetzt Skywars. Sorry, wir kommen. Drei. Balin, sind wir zwei zusammen in einem Team? Nein. Gar nicht mehr. Nein. Okay. Easy. Ist jetzt gerade gelebt, richtig. Was für die Kids sind gut? Assassin. Was? Auf dieser Map Ping, kann ich reinkommen. Was? Was geht ab? Ja, Alex. Dort dieser ja Map zum ist Beispiel Kaninchen, verloren am okay. Spiel. Ricardo hat gefragt, wie alt ich bin. Ich bin Fifi. Ja, komm. Nein, er ist eigentlich 18. 14. 18. Das männliche Stimme. Ja, genau. 18. Und das sind männliche Was? Wie alt? 14? Die Fresse, ja. Ich hänge einfach mit 14-Jährigen ab. Ja, ich bin einfach schon. Ah, Kobi ist 16. Hey! Köbi, wenn du willst wissen, dann möchten wir das einfach noch einmal ein Mäschchen, weißt Aha, ich weiß gar nicht mehr, das ist mein Problem. Ah, ey! Ah, meinst du Haarfaltu? Oh, ja. Ja. Ah, bist du bei der Alpnacht dabei gewesen? Ja. Ja, ich hätte einen Brustheimer gehabt. Easy. Ja, komm, dafür, aber man muss schon sagen, wir haben schon recht gut gespielt gehabt. Eigentlich, wenn du so überlegst, Sachsen hat einfach alles Fußballer dabei gehabt, Galvet und so. Ja, gut, Und nein. nach Lungern hat einfach, Ach, Mann, Lungern hat Mann, keinen einzigen Mann, Mann, Fußballer dabei gehabt. Der andere da, der Schwarz, der das Ding Ja, verschlagen aber hat. Galvet ist schwarz. Du bist Warte, die haben noch- Nein, Ballin! Ballin Crew ist bin die ich- beste. Jawohl. Der Nico hat geschrieben, bist gut, Ballin, danke. Soll ich mich echt suicide? Dann hebe ich mich. So, wir gehen jetzt auf jeden Fall am Kobi spectaten. Am weniger spectaten, der letzte. Ich bin verreckt. Kann man am Kobi spectaten. Ey, oh, der Neger hat sich kaputt. Ich will kein TNT für den Scheiß. Prophezeien, du stirbst. Wow! Von wo Blöd. ist der gekommen? Von Von wo oben. ist der gekommen? Von oben. Oh, Junge, habe ich nicht mitbekommen. nächste Runde. Oder Ball, du bist grob, du kannst Hill sehen. Ah, Lord Yamato lebt noch. Ja, gleich. Hill, du hast dich in. Oh, der lebt noch. Der Ricardo hat geschrieben, Game Tirach GTA 5. 12! 12! 12! Team 12! GTA. Ist scheiße. GTA, ja, ich hätte es wollen, aber mit PC. Nein, ganz Team 11! Sonst sind wir mit dem Lord Yamato zusammen. Was Team 11? Okay, Team 11, das sind alle von uns drin. Ja! Geile Sicht. Jetzt ist Cedric allein. Oh, Schlange, komm! Also, Komm, ich habe Kit, Alle! Mob, Mob, Mob! Pyro, Miner und Gärtner. Wir sind 14 Zuschauer, Zuschauerrekord. Nice, nice. Ja, das Ich Soll hab ich gesagt, mit mir bekommst du Lord schon Yamato schreibt Punkt, Punkt, Punkt. Ja. Wieso ist das nicht eigentlich nicht im Chat? Erstens, sorry, dass wir dich rausgezogen haben. Und, ja, der Till ist das beste Kind. Wieso so schlimm? Doch. Moll. Ich gehe gerade am Null? Spawn und der Till. Nein. Nein! Ah, bin ich blöd. Ball in du kleine Mucke. Ja. Ich pack um, ich pack um. Das kann. Nein! Das kann nicht wahr. Ja, du bist nur auf Ich hab die Erde Kiste. geklickt. Junge, Bali, komm mal hier an, schau einmal die Kiste an. Ja, ich komme. Also komm, wir gehen auf den Till. Ah, jetzt hab ich kann sie mindestens können abbauen. Wow, hab ich geil, Equip, GG. Hm? Junge, ich pack einfach so der Baum. Ich bin weg. Oh, sorry. So. Ist jetzt ein Prank Du oder bist so? für 30 Tage aus dem Chat gebannt. Heil Hitler geschrieben. Akida, bist du denn? Hey, es kommen ein paar. Oh, fuck, okay. Komm mit hinten, komm in mein Haus. Ja. Hab ich gekauft, weißt du? 30.000 Franken. Sie sind schon da. Ja, Achtung. Okay. sind tot. Oh, einer ist glaub ab, einer Let's ist ab. Let's go, easy. Ein Heimer, zwei Heimer. Oh. Okay. Quickspeed regelt. Wir sind Ich jetzt verbrenne, schon ich eine verbrenne Stunde und am ich hab Streamen. kein Wasser. Ballin, ich hab kein Wasser. Nein. Oh, ich bin schief verbrennt. Ich lebe noch, Ballin. Ja, wow. Mir ist glaub der Sound, der ist schon da oben. Okay. Geh da in deine Kaninchen gehabt, nice. Muss dann nicht schauen. Können wir da nicht mehr? Ah doch. Das kann ich sehen. Hä? Bei welchem Kit hast du Unbreaking X auf dem 14er? Colin. Was ist? Ich habe das Unbreaking X40. Also nicht bei welchem. Ah, Ey, wir haben 203 Abos, richtig nice. Oh, Ding. GG seid ihr. Der Adi schreibt, Balin, was für ein Clan bist du? Ich komme, ich bin im Clan Lungerer. Da kannst du leider nur reinkommen, wenn du ein Lungerer bist halt. Das ist eigentlich logisch. Beziehungsweise Lüngere, weil es zu wenig. Was? Der Benny hat gemotzt. Also, Ja, easy Ball, soll ich Selbstmord machen oder was? Benny draussen, der hat gemotzt. Er hat gesagt, Lungere, nein. Also, ciao. Tschüss, Benny. 305 beziehungsweise Nico hat geschrieben, hast du OBS Studio? Hure. Beleidigungen. So, ciao. Sie ist aus der Gruppe draussen. GG. Hast du OBS Studio? Nein, ich habe OBS einfach normal. Oh ja. Geil. Und der Nick K05 hat geschrieben, hallo Balin Films, hallo Nick K05. Ich glaube, du bist der Janik. Also der Maul. Der Oder? Der Abo. Okay. Muss Wer mich hat nicht geschrieben? beleidigen. Wer hat Der Benny. Hunger etwas gesagt. Benny, ich weiss, wo du wohnst. Wo? Keine Ahnung. Von wo kommt der eigentlich? Halt. Ich frage über den Tüfi. So, lebe ich läuft eigentlich nicht. Ich lebe noch, ich bin am Ah, ja. Rasieren. Okay, schau, wie viele Kills hast du? So, Null. null. Einen. Am Rasieren, au. Heftig. Der C-Crafter hat geschrieben, bin mal offline, viel Spaß mit dem Stream, merci vielmal. Hoffentlich kommst du irgendwann wieder schauen. Ja. Der Nick Ganovic hat geschrieben, ja, gut, in dem Fall bist du Janik. Der Adi hat geschrieben, ich mache #BallinCrewClan, kannst gar nicht. Weil du darfst bei Gome kannst du nur 5 Oh, Gamatolo, Zeile. Gamatolo. einen Clan-Namen haben. Ich packe hier fest, ich packe ohne Scheiß wieder eins fest. Das ist so geil, ey. So fucking geil. Ohne Scheiß. Bad Game. Also jetzt heisst Lord Yamato ist im Finale. Cedric, wenn du das gehört, verrückt. Übrigens, der Mr. Smiley hat geschrieben, der wo spinnst, bist lebensmüde. Wer? Das hat der Mr. Smiley, oder besser gesagt der Raphael geschrieben. Er sagt, in der Mitte ist der nächste Gegner. Kobi, Das gehört. soll ich ein Ja. besseres Kind sein? Was? Nein. Nicht. Ich weiß, wo du wohnst. Ich ziehe den nicht in dem Fall. Hä? Ich ziehe den Wer Fall ist das nicht. Benny? Hallo? Ist jetzt echt der Benny noch drin, oder nicht? Nein. Ich kann nicht mehr so aus der Gruppe. Mega Ja, wir müssen nicht Lungern gehen beleidigen. Junge, komm mal, ich hole meine Cousins, wir holen Was, Cousins? Ey, ich hole alle. Jetzt hast du ja den Benny. Hallo Benny, was ist das? Balin, ich bin bei dir, schau. Ey, 204 Abos, nice! GG. Doch kein Diablo. Wer hat die abonniert? Niemand. Ich bin mir jetzt gar nicht sicher. Oh, jetzt, es funktioniert etwas nicht im Ding. Ich muss jetzt gerade etwas gehen, ändern. So, Komm, Cedric, es das hat da einen machen. kleinen Fehler gegeben. Ich kann. Komm, Cedric, am drüber, keine Eier hast. Keine Eier. Hey, Balin, Ja. Was ist? weißt du die Runde mit den Gold OP-Äpfel? Was? Dort, wo wir Gold OP-Äpfel gemacht haben. Ja, Gold OP haben wir gemacht, ja. Ja. Mhm. Weißt du, wie viel Goldäpfel hättest du da können machen? Das geht ja. Gold OP-Äpfel bringt's mir. Ja, komm, Cedric, verreckst du. Mobpress, Mobpress. So, jetzt muss ich gerade. GG, nein, fast speziell. Anziehen. Ich habe gerade gesehen, dass das nicht aktualisiert ist da. Kobi, Lautsprecher. Ich kann gar keinen. What the fuck? So, also jetzt auf jeden Fall stimmen und funktionieren. Auf keinen. Und Wieso muss bist du ich am Telefonieren? Was? Also mit was bist du auf Skype? Was mit was? Handy oder Comp? Kompi mit Kopfhörer. Ja, easy. Ja gut, das Mic ist dann der Kopfhörer, oder? Ja. Ja. Ja, Headset halt. Ja, ist nicht gehört, aber ja, geht. Kannst du jetzt eigentlich immer noch die gestern geschickt oder ja? Das Mikrofon. Ja, ich habe mir überlegt. Bitte beantworte die Jetzt, Kobi! Wissenschaftsanfrage anmelden. Warte schnell. Kobi, lass mich jetzt bitte etwas erzählen, danke. Jo. Warte. Ich muss gerade noch Live-Chat vorlesen. Er hat gerade geschrieben, machst du mal euren Stream? Keine Ahnung. Weiß noch nicht. Vielleicht, aber ich denke schon, ja. Dann ist Smiley geschrieben, du hast doch 250, das steht bei mir so. Okay, keine Ahnung. Vielleicht ein Fehler von YouTube, weil jeder Live-Abo-Counter zeigt mir etwas anderes an. Katja hat geschrieben, was ist passiert mit dem Benny? Er hat Lungere beleidigt und darum habe ich ihn aus dem Skype rausgekriegt. Weil ich niemand will, wo Ja, aber Lungere beleidigt. Weil Musst du Lungere mir schön ist. seine Dinge lesen. Seine Nachricht. Okay, mach ich dann gleich. Miss Smiley geschrieben, machst du jetzt jeden Tag einen Stream? Weiß noch nicht. Im Moment sieht es stark danach aus. Ja. Der hat ja mal Punkt, Punkt, Punkt geschrieben. Der Typ ist also wie geschrieben, machst du jetzt eigentlich jedes Tag Livestream? Aber wie gesagt, es sieht danach aus, ja. Der Till ist ein Pro im Bauern. Und ich kriege ihn auf. So, der Benny hat geschrieben, ich habe Lungere nicht beleidigt. Mhm. Doch, hat er. Cynthia Knüttl hat geschrieben, Lungere ist schön und cool, genau so ist es. Der hat geschrieben, ich kann morgen Minecraft zocken im Stream. Super. Ich weiß nicht, ob du mich schon bei Skype geredet hast, sonst kannst du das machen. Der Fabulos hat geschrieben, beziehungsweise der Benny geschrieben, ich habe nur gesagt, weil ihr gesagt habt, nur Lungerer, MLP. Ups, nicht. Miss Smiley hat geschrieben, Lungerer ist cool, genau so ist es. Und da bin ich geschrieben, ich spiele jetzt VSGO, beziehungsweise CSGO, CKP. Okay, cool. Katja hat geschrieben, lernt der Benny, er ist sehr sensibel. Okay, Benny, wenn das der Fall ist, dann kannst du auch gerne wieder bei Skype reinkommen. Aber nur Also- unter einer Bedingung, du entschuldigst dich. Nein, wenn er sagt, also wenn Katja sagt, er sei sehr sensibel und danach muss er sich gar nicht entschuldigen. Benny. Aber nein, das ist natürlich nur Spaß, Benny. Ist nicht ernst gemeint, auf jeden Fall. Naja, ich habe dich sonst wieder rein tun, du hast ja geschrieben, ich schätze in dem Fall, dass du wieder rein willst. Vielleicht. Er hat gerade geschrieben, lass mich rein, oder ich begehe Suizid. Junge. Okay, ich tue dich Nein, wieder rein. er soll sich ritzen. Till. Also, Über so etwas macht man keinen Spaß, gell? Ja. Das Ernstes ist Thema. lustig. So, und da ist der Benny wieder. Cool, ja. Hallo Benny. Also, es sind auf jeden Fall alle gestorben. Oh Gott. So, Ja, für alle anderen. ausser für eine Runde Minecraft und Gamen. Chill grad, Selbstmord. Kannst mir danken, Benny, alles wegen wir. Hat Katja geschrieben. Benni, bist du wieder da? Bin ich? Also wärst du gebaut, ja. Also wieder da. Alter, Er hat geschrieben, ich gehe jetzt CSGO spielen, okay, cool. Fertig. Der Typ ist also geschrieben, ey, frag mal der Kobi, also der Kobi, ob er im WC ist. Wie das denn so? Bist du im WC? Nein. Ja, ich habe den Computer aufs WC mitgenommen und bin am Schiessen. Ja, Benni, hallo. Hey. Du sensibler Typ. Wenn ich Suizid begangen wäre. Ich hab gelacht. Das in meinem Abschlussbrief rein. Ja, weil mich jemand aus einer Skype-Gruppe gerührt hat. Bin ich Suizid begangen. Ein Grund zum Suizid zu begehen. Ja. Aber hey, der Live-Chat, der ist mir ein bisschen depressed Alle geworden. Ballen, du bist Bring schon ein neben bisschen mir. Stimmung. Okay. Ah, neben dir. Hä? Wir kommen mit, wir Ja, kommen mit. nur. Ja, wir kommen mit. Sag's dir, mach dich so kaputt. Sie kaputt! Zucker blieb. Hä? Zucker blieb. Boom, ich jetzt die Tower jetzt einfach wegen dir. Ja, der Mr. Smiley schreibt Echo. Okay, Benni, wegen dir Echo. Raus. Was? Ich. Wow. Ah, ich habe gar keinen Kopfhörer drin. Ja, aber wegen dir Echo. Wer hat das geschrieben? Ah, der Kobi ist da. Der Smiley. Kobi ist da. Hallo, Kob! Hallo, hallo! Ah! Ups. Wichser, Alter, /BadGame. Slash halt. Ich habe einfach 10-mal das bessere Glück gehabt. Geh zum Balling zuschauen. Neben dir ist Crazy. Hast du gesehen, der Mr. Smiley geschrieben, seit wieder rein ist. Ich gehe jetzt CSGO spielen. Ja, aber dann musst du nicht mehr Skype, oder? Weil es gibt Echo jetzt geheißen. Halt, was? Ich habe Kopfhörer drin, ich habe gar nicht Aber einer hat geschrieben, seitdem dass du drin bist, gibt es Echo, kannst du Live-Check schauen. Warte, ich muss selber den Stream anschauen. Dann glaub ich- Oh, jetzt haben wir das Note geschwärzt. Was? Es helft! Shit. Ja. Jetzt haben wir noch jemanden Kontaktanfrage bei Skype geschickt. Das ist, glaube ich, der Adi. Also, dann gehst du gleich CSGO spielen, Benni. Mir ist echt Echo. Eben. Ja, aber ich Kopfhörer drin, das ist nicht gut. Ja, also. Dann häng ich dir ab. Ja, in dem Fall. Tschüss. Tschüss. Warte, wo? Ja. So rasig hinter chill. So, also, nächste Runde, ja. Ist Lord Yamato eigentlich mit der Party rein? Ich glaube, der hat nicht geklappt. Nein. Oder warte. Aber wir sind sowieso nicht keine Runde gegangen. Nein, ja, passend ist es. Also gehen wir in die Runde. Was ist mit dem Sedi? So, Ich glaube auch Da nicht. nicht mehr. er ist AFK. Kobi? Für eine Runde. Team 12. Jo, Easy. Was nimmst du für ein Kit? ich kann Assassinen. Easy. Ah, der Till Ja. ist, der Till ist unfähig. Schon nachher, Er schon ist nachher, grad- schon nachher. Gleich. Was ist Jakob? John. Anstatt der Pin oder Team 12 immer noch. 16. Ping, gut. Der Adi hat eine Anfrage auf Skype geschickt. Ja, in dem Fall bist du das gewesen. Super. Ja. Balin. Hallo. Hier, hier, hier. Balin. Nein! Hallo. Ich will dir zeigen, weil das Kit ich nicht mehr. Oh. Oh. Junge, was ist das für eine Note zwischen dich innen? Zu jetzt! Kommst du von Kosovo? Hm? Balin, komm, wir müssen einen Umkreis machen für den. Kommt von Kosovo. Nein. Da, da, siehst du den? Komm, ich trete ihn. Ich weiß gar nicht. Brain AFK. Meine Kiste. Trololol. Jakob, du hast Kind. Glaubst du mir jetzt besser Equip als du? Ja, ich wette. Ich hab scheiße Equip. Oh Gott. Siehst du, haben wir ihm gar keine Kiste Wir mucken. haben aber kein Essen. Ja, Hast du mir Essen? Wir haben 5 Dias. Ich gebe dir 5 Essen. 1, 2, 3, 4. Gegen 5 5 Essen, Dias. gegen 5 Ich kann Dias. mir auch nicht mehr geben, ich kann nur 5 Essen. Jetzt. Wir sind wieder zu 9. Nice. Kopi Immer noch 204 Abos. Nice. Wollen wir da oben? 97% vom Abo-Ziel erreicht. Super. Ich hoffe, dass das funktioniert alles. Ja, wenn sich zu uns überbrühen, wollen wir zuerst überbrühen. Colin, was meinst du? Zuerst überbrühen oder wollen wir Nein, Silo ist überbrühen? okay. Wir gehen rüber, komm. Ah, stimmt. Und sicher angeln die Noobs. Gerade geschrieben alle, #BallinCrew. Jawohl, schreib jetzt alle Live-Chat. Kann ich nicht, ich bin am Zocken, sorry. Ja, du schaust einmal den Stream eh nicht mehr, oder? Ja. Aber. Es ist ein bisschen anders zwischendurch gerade Kommentar. Ob ich meine Cousins muss anrufen oder. Ungebetener Zuschauer hat geschrieben Fast Bridgen. Till? Ja. Es ist einfach das Problem, dass der mein Kollege zockt und der kann nicht. Nein, was? Wer? Der kann nicht fast bridgen. Komm, wir gehen Und da sieht man, da ist gerade das perfekte Beispiel, dass er nicht kann. Jetzt geholfen! Schau den Chat an. Das ist auch das perfekte Beispiel und da sieht man, dass er nicht kann. Ja. Balin, wo bist du jetzt? Ohne Ich habe gesagt, schau den Chat an. Der Till ist, sehe ich dich. Ich bin tot, Kumpel, sorry. Ungebetener Zuschauer hat geschrieben, hau, bro. Tschüss. Du hast gerade im Chat lesen, was ich gerade angestellt habe. Ja, wow. Du Kills! Wow. Hey! Das war eine Lücke gewesen. Ist nicht geil. Tschüss. Ah, two Kills, schon gut. Ich würde sagen, ich spiele eigentlich Modern Combat. Also zur Verteidigung, ich spiele so nicht lange. Ja. Was spielen Ja, wir? der Till spielt. Ist schon 2016 schon gespielt, ja doch. Ja, ein bisschen davor. Was spielen die? Ja, Ist genau. aber lang. Genau, etwa zwei. Weihnachten oder so. Mhm. Nein, vor. Dings, Silvester Bali, hier. nächster Noch Rand. einen Tag davor oder so angefangen. Das kann möglich sein. Aber CSGO. Hä? Sag mit der Musik, ist CSGO. Was CS:GO? Dings. Was laberst du? Modern Combat. Kobi, Hä? ich spiele jetzt etwas anderes. Easy. Tschüss. Tschö. Wie du? Jetzt geht's dir ab. So, Modern Combat. Eingeschaltet. Ups. So. Aber Ziel. So. Ich kann aber eigentlich einfach. Nein, ich mach's auch so. So. Und Modern Combat ist am Stiesel. Ja, das ist jetzt Musik. Inception oder. Ich habe GTA, aber es laggt. Das ist das Problem am Ganzen. Ich muss gerade schauen. Ja, ich weiß, dass Musik gerade komisch klingt. Ich habe nice Musik. Da ist echt, ja. Sagen, dem wir das wieder klappen. So. Kennt ihr die Musik noch? Können wir das bitte? So. Ja, was willst du da jetzt spielen, Till? Hm? Was willst du jetzt da? Das zweite. Groß. Hä? Was? Was hast du gemeint mit Maus und Tastatur, hä? Vorher. Das ist gleich. What the fuck? So. Komm. Jo, wie schnell. Deine Mäuse ist schnell. Schalt DP ab. Jetzt spielt. Also der Till spielt jetzt. Nee, scheiße. Ja. Ah. Kannst du nicht? Jo, ist ja Klicke da. Ja, Ziele, weißt Nicht da. du? Nein, Also wenn nicht. kannst du nicht. Ich muss auf den Kopf fetzen. Ich will auf jeden Fall nachladen. Ja, das ändert nicht dran. The fuck. Ziele! Ja. Ah. Ja. Ja. Er hat gerade geschrieben, was für eine Maus hast du für PC. Wie heißt der? Rocket. Lua. Sie. Ja, der ist am Till. Rocket Luma, ich habe Lua. Lua, ja, sorry. Und ich habe einfach so eine stinknormale Logitech-Maus. Aber ich schaffe mehr Klicks als er. Ich kann nicht scheitern. Ja, trotzdem. Wieso kann ich ein DPI dürfen? Ja, trotzdem. Ja, aber deine Maus ist besser, aber ich schaffe mehr Klicks. Da sehen wir meine Klicks. Das geht nicht lange. Die wir abwechseln. Gut. Oh Gott. Ey, sag bitte, falls es zu laut ist, zu leislich oder irgendwie so etwas. Oh Gott, bin ich verkackt. Ja, aber es ist einfach, er sieht den Unterschied, ich kann einfach nicht so schnell aimen. Ja, das ist ein Ding. Ja, was machst du hier? Nein, lass. Nicht? Und der hat geschrieben, okay, ich habe gerade Mad Cats RA5, ich hoffe, ich habe es richtig ausgesprochen. Der Nico hat geschrieben, perfekt, der ist gut. Das kann man nicht zielen. Wie? Nee, nur so aus dem Shift. Ja, du weißt, du kannst, es ist jeder Control für den Controller Ja, ich weiß. Dings gut. Du kannst wohl mit Controller spielen. Ja, ich probier's einfach. Aha, Red 5. Ja, ich weiß nicht, ob der jetzt. Ah, der spielt. Der ist fest mit 4 Regeln nachgeladen. R1 Ziele, R2 Säckle oder reinklicken, ja. L2 ziehen. L2, was? L2 ziehen. Ah, R2 schießen in dem Fall. Ja, das ist ja anders. Ja, aber ich hab's gesehen, aber. Kannst halt zielen. Wow! Was ist das? Granate, wow. Ich bleib einfach drauf. Der Donald Trump hat geschrieben, magst du mich? Kommt drauf an, ob du der Recht bist. Wenn du der Recht Donald Trump bist, nicht. Und sonst. Oh. Schon. Der Nico hat geschrieben, also ich finde, du kannst gut spielen. Till, du kannst gut spielen. Hä? Also das mit Controller kann ich nicht. So. Das Wechsel. Nun. Hm. So. So. Let's go. Wieder geht's. Der Lord Yamato hat geschrieben, ich kann es besser, der Beweis es. Es ist echt das Problem, ich spiele am Controller, also von dem her ist auf jeden Fall ein Unterschied. Du kannst genau so viel besser wie ich, wie du besser Minecraft kannst als ich. Nämlich gar nicht. Der Nico hat geschrieben, alles klar. Okay, alles klar. So. Und da oben spawnt eigentlich immer jemand. Eigentlich. Ganz genau da hinten. Oh Gott. So nicht immer mit dem Controller. Was? Ist das eine Granate gewesen, oder wie haben wir's? Von wo ist der gekommen? Da hinten. Ja, ich bin gerade botshaft. Ich kann die Map so nicht. Ich habe keinen einzigen Kill, ey, nein. Was heißt die Jahreszeit? Ja, mit Ding. Ohne Controller, ja. Aber mit Controller. Ja, schau's dir an. Ich geh voll rüber. Du hast ja vorher auch gespielt. Also, dann mal solltest du es eigentlich wissen. Und gemerkt haben. Oh Gott, Mann. Was? Wie viel Mal ich da abfetze, aber nein. Ja, Liesli, das gibt sicher Kill. Der Nico hat geschrieben, kennst du ein Schneeprogramm, das gratis ist? Ja. Also ja, Google ist das einfach. Ist da hinten einer gewesen? Nein. Da ist keiner gewesen. Nicht das 8 zu 1 zu 8. Ey. Warum kann ich grad gar nicht? Scheiße. Ja, genau. Ich will jetzt wieder ein Sturmgewehr, ich kann nicht da mehr. Einfach kein einziger Kill, Mann. Doch einer. Das ist zu viel. Du hast Karte durch da. Hä? Mit der Stimmcontroller-Karte durch. Keine Ahnung. Was ist? Nein, hier nicht. Steht dort nicht. Hm, was? Hä? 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 Ich weiß gar nicht. Hä? Hm? Aber warum spawn ich immer da unten, Mann? Ey! Ich kann nicht schön zum Zuschauen, ich weiß. Hör auf! Ach Mann. Jetzt gib Nachhilfe. Du scheiß Kind. Ah! Nein, kein Bock drauf. All Mist draussen. So. Jetzt hab ich Ruhe. Ja! Genau. Wahrscheinlich, oder? Hey, ich will jetzt wirklich das Maschinengewehr, was schaust du dir an? Triff, wenn ich da ist. Nein, nein, nicht einsetzen. So. So, jetzt haben wir das geiles Sturmgewehr am Stiesel. Ja, wir werden verlieren. Weil ich nicht aimen kann. Schau dir das an. Wo ist der? Also, ah. So, komm hier an. Komm hier an, ey. Ey! Hab deine Fresse, Till. Aber ich sag nicht. Was haben wir gemacht? Gerade geschrieben, wir nehmen es auf. Bis morgen im Stream, wenn du hast. Ja, ciao. Bis morgen hoffentlich. Aber ja, pass ich dir. Ey, Junge. Ich hasse es. Hä? The fuck? Junge! Es läuft. Gut, ich kann nicht mehr 100 schießen. Ich habe gerade so nicht. Der Ludger halt, beziehungsweise Sean, hat geschrieben: „Hi, bin back.“ Hallo Sean. Der Mr. Smiley hat geschrieben, beziehungsweise der, ah, gerade den Namen vergessen. So über die Waffen. Hat geschrieben, muss grad duschen, bin ich gerade wieder da. Okay. Der Nico hat geschrieben, ist Filmora euch gut? Nein, Filmora ist scheiße. Kannst nicht, ist nicht zu empfehlen. Oh Gott, wie scheiße ist dieses ganze Team gerade. Ja, ich kann es mir so vorstellen, wie scheiße es gerade ist zum Zuschauen. Alter! Das Aiming gerade, das ist so am Arsch! IQ! Als ob. Also. Hä? Ich ziehe voll an oben, aber nein. Ja. Es geht einmal nur geile 30 Sekunden, es steht 6:21, das ist so geil. Cynthia Knüssel geschrieben, kennst du Paluten, dass immer Stissel sagst? Ja. So, ich bringe ich jetzt selber um. Ja! Juhui, Selbstmord. Der Nico hat geschrieben, ist der Köbi noch an, das weiß ich auch nicht. So, sie haben diese auf jeden Fall geschlossen. Theo? Jetzt darfst du wieder. Komm, komm. Ey. Alles wegen dir. So. Also, weiter geht's. Nice. Da. Was ist? Ja. Gepackt. Bei der Musik auch nicht. Zwei Songs gleichzeitig. Oh, scheiße, das Ding. Das ist doch besser. Ich habe sicher keine Ahnung, wenn ich Sound von dem Gameset tue. Hm? Ah ja. So, jetzt. Ey, ich bin mir nur auf der. Ja, der Scheiß nicht. Katja hat geschrieben, Till zeigt his face. Ah, ist zuerst. Nein. Der Nico hat geschrieben, wie lange denkst du, dass wenn du den Livestream machst? Keine Ahnung, wie lange. Der Lord Yamato hat geschrieben, der Stream ist ca. 15 Sekunden versetzt. Okay. Das ist meiner Meinung nach gar nicht so schlecht. Ja. Du kannst wirklich nicht sehen. Gell? Kopfschuss einmal. Nichts. Der hat Nico geschrieben, alles klar. Und Katja hat geschrieben, ja jetzt, wir wissen all, dass du voll das Man-Model bist. Willst du etwas sagen? Hä? Kein Kommentar dazu. Nein. Punkt, Punkt, Punkt. Ja, gut, gut. Also ich danke eigentlich für dieses Kompliment. Hallo Fabu, Mach mal Abschied. der hat Hallo geschrieben. Bist du das erste Mal hier? Weil, ich kann dich glaub nicht erinnern. Also ich weiß nicht, dass du schon einmal bei einem Stream oder Ich habe noch nie auf meinem Kanal gesehen, glaube ich. Du kannst nicht Ziegeleien, ne? Das ist schlimm. Ja. Headshot, mach Headshot. Ja, also. Katja Gasrichter, weißt schon gehört für eine Gasse. Ich will für Snappy sage ich. Das, was du mir gesagt hast, kann ich nochmal zurück. Oh, shit. Man Model. Ja. Nein, Mann. Genau. Bin mit meinem Privataccount bei der Follow von der Urgamer. Cool. Urgamer kenne ich. Ja, sehr. Hat der Lord Yamato geschrieben, mach mal in Modern Combat 5 ein Event, dann kann ich vielleicht auch mitmachen. Nein. Der Janik Herr ist da. Hallo Janik Herr. Der Lord Yamato hat geschrieben, wenn wir zeitgleich joinen. Ja, ich müsste schauen. Katja Gasser hat geschrieben, hahaha. Oh. Übrigens, für alle, die hier jetzt new sind, das ist Modern Combat 5, falls ihr nicht wisst. Und mein Kollege ist nebendran. Und der heißt Till. Oh, ich bin nicht dein Kollege. Nicht, ja. Ich bin nur das Mitleid. Du kannst nur so ein Jahr mit mir. Genau. Und er spielt jetzt gerade im Moment Modern Combat und wir wechseln uns eigentlich bei jeder Runde ab. Und Katja hat geschrieben, ja, mein Model weiß schon. Ja genau, ich spiele mit der Shotgun. Da pick ich jetzt wieder weg. Der Nico hat geschrieben, meine Cousine ist krank von dir. Katja hat geschrieben, nein, er heisst Jost. Ja, das ist ein Insider. Egal. Hat er gesagt, das ist Melina Sophie. Nein. Mal. Nein. Mal. Nein. Irgendwas sagt so. Mhm. Cynthia hat geschrieben und Therese. Da hinten ist einer. Ja, moin. Wir magen nie hin. Ich spiele einen neuen, der ist geil. Der trifft wenigstens. Ja. Mit dem Controller. Ey, da ist dann auch so Fingerweh. Ja, das stimmt. Der Controller. Hat der Lord Yamato hat geschrieben, Miro Antibalinotika hilft. Katja hat geschrieben, nein, jetzt fährt das wieder an. Danke, Balin. Es ist wirklich mit dem Ding. Granatenwerfer. Ja, geht's wird wieder. Genau. Einfach ins Nicht schießen ist am besten. Das hast du eh noch alle auf der Minimap gesehen. Ja, das kommt auch zu mir, dann kann ich abschießen. Das ist voll gut. Das ist wohl da. Siehst du jetzt da. Mhm. Ey, du kannst wirklich nicht zielen. Ja, aber. Sehr schön. Katja hat geschrieben, haha, ja, Cynthia weiß Bescheid. Was ist das für eine? Eine. Eine ist. Eine. Ja, der ist rein. Ich weiß gar nicht, von wo sie kommt. Das ist auf jeden Fall eine Cousine. What the fuck? Von Nico Rohrer. Mhm. Kennst du ja. Und Aha, ja, da ist ein Dorf. Mhm. Und ja. Treue Abonnent. 2-12. Katja hat gefragt, von wo du bist, Cynthia. Luzern Meyer Chapel. Mhm. Nimmt die seine Hände weh. Meitli. Nein, Spaß. Du musst ja durchgehend L3 drücken. So. Ich will einstellen, dass du ja es Ich habe gesagt, da. Ah, da hast du mir gesagt. Ja. Ach, das ist ja gewusst, sorry. Oh, hey, hey. Ja, jetzt. Down. Damaged. Bam! Hast du es gesehen? Ja, aber Es ist nachgeladen. Und? Ja, jetzt kommt. Bang! Oh, ja. Oh. Und? Nein. Der Nico hat geschrieben, das stimmt nicht. Stimmt das nicht? Was? Warum? Jetzt war ich keine süchtig. Stimmt das nicht? Was ist denn? Was? No. Cool. Yeah. What's up? Hey, wir sind jetzt vierte, juhu. Hallo Oli Clash! Oder da. Hä? Du kannst nicht. Ja, ich weiß. Aber es ist einfach 0, 0, 0. Und es kann noch weiter, was unentschieden ist einfach. Immer wieder. Ich weiß nicht. Nein. Mehr gewonnen. Nice. Ja, das ist fast besser bekommen. Yeah. Cynthia ist nicht deine Cousine. Was ist sie denn? Ricardo hat geschrieben, wann hast du das nächste Fan-Treffen? Was Fan-Treffen? Ich habe noch nie eins gehabt. Und ich weiß nicht, wann das ich eins habe. Ja, der Nico hat recht, okay. Baustelle, ja, die Map ist geil. Der Janik hat geschrieben, wo er sich sollte, ich glaube, Boy anfangen streamen. Ja, streamen ist geil. Ich habe gar nicht gewusst, dass ich überhaupt fähig bin zu streamen und ich bringe mich jetzt schnell um. Hm? Was? Nein, ich komme von Sachsen. Meinst du, dass er Ei schreibt? Also, ei. Ei. Er schreibt in dem Fall noch recht viel. Für Fußballer. Weiß nicht warum. Streamen ist richtig geil. Ich habe gar nicht gewusst, dass ich kann. Dann habe ich am Freitag habe ich eigentlich auf dem zweiten Channel probiert zu streamen. Und dann habe ich gemerkt, oh, ich kann sogar in HD streamen. Alles klar! Ja, Mann. Nein, kein Facecam. Wir haben das Gesicht nicht gesehen, das Schöne. Komm her, Mann! Du sagst mir, ich kenne nicht. Ja! Du kannst auch nicht. Ich kann nicht. Das wird ja so angekommen. Hä? Ja. Was hast du jetzt, hä? Cynthia hat geschrieben, sein Vater ist meiner Schwester der Getty. Aha. Okay. Dann verlangt es falsch. Verstanden oder falsche Erinnerung? Tut mir wieder voll leid. Für die Verwechslung. Oder die falsche Information, kann man so sagen. Hallo! Hallo! My friend! Ah ja, ich will die. Ah, ist gut. So, haben wir wieder 8 Schuss. Auf Lager. Ja. Und Yannick, streamen macht Freude, kannst du sagen. Ah! Ah! Vor allem, wenn man im Stream nur 200 Abos knackt. Ich bin Pro, Alter. Also am besten schon auf Instagram. Hm? Man muss schon auf Instagram streamen. Das ist Ja, Instagram hör auf. Was geht ab, hä? Night Hill, Waffenwechsel. Also willst du Waffen was? Ah, wo ist der? Der hat geschossen mich wieder. Und ich spiele mit dem PS-Controller, weil ich ja den Oberarm gebrochen habe. Und oh Gott. Mir geht's nicht so gut. Nur das Viech. Ah, wo ist der? Ah, da. Hallo, du. Hallo. Ah. Bang, bang. So, 8:3. Der Ricardo hat geschrieben, wie lange dass ich schon YouTuber bin. Schon 2 Jahre, seit dem Monat. Anfangs Monat habe ich den Kanal vor 2 Jahren erstellt. Also ich habe zuerst ein Video hochgeladen. Ja. Jetzt sind ja geschrieben, Ricky ist mein Nachbar. Okay, cool. Ich kann die Hintergrundmusik aber langsam auswendig. Hey, der ist ausser Atem. Aber ich verstehe es gerade nicht. Ich meine, bei einer Shotgun braucht es nur. Ah nein! Ah! Ui. Ich will wieder gesund werden. Wo ist der? Ui. Richtig gekostet, würde ich sagen. Ja. Ach Mann. Nicht so lustig. Wo ist der? Ja. Jo. Heute habe ich meinen Zuschauerrekord geknackt. 40 Zuschauer. Richtig nice. Till, wollen wir dann noch ein bisschen Kummerbio schauen? Hä? Das habe ich aber gesehen, da muss ich immer noch. Ah, schade. Try Not to Love. Irgendwelches Logan Paul Vines. Ja, was weint ihr, dass wir nur einen Stream machen? Ja, definitiv. Lord Yamato hat geschrieben, Punkt Io Games. Ja, okay. Nehme ich mir zu Herzen. Hat sonst noch jemand irgendwie eine Idee oder so, was man könnte machen? Oder anschauen, oder in meinem Kanal zum Anschauen. So, jetzt kann ich endlich. Hä, aber ich verstehe es nicht. Ja, aber. Ja. Oh Gott, Mann. Und Arschlinie. So. Intellekt ein bisschen, glaube ich. Mann! Ah, okay. Genau. Der da! Nein, also am Anfang vorne. Anfang vor allem. Hey! Ist der jetzt unfähig zum Schießen, oder? Du bist so fair. Ja, ich auch, aber er schießt ja nie. Schau es dir an. Ah, ja. Er kann aber messern. Der Ricardo hat geschrieben, er versuche nicht zu lachen im Video. Nein, ich kann nicht mehr, ich keine Ahnung wo. Er trinkt jetzt. Nein. Das auf jeden Fall aber nicht. Post auf. Kreisel. Nein. Ja, du musst auch mal gegen sie. Ja. Aber da. Siehst du? Kreisel. Okay. Oh, das ist ein bisschen unentschieden. Nur wegen Till. Will er schießt auf mich, hä? Ja, da. Ja moin, ja moin, ja moin, ja moin. Oh nein. Kannst du schauen, wie man jetzt messert, ist es 3. Ich bin zweitbest, wow. 6 Kills, genau. Der Ramon Knüssel ist da. Hallo Ramon Knüssel. Ich würde sagen, wir lernen dann das Ding auf und danach spielen wir wieder. Oder, also, jemand ist auf jeden Fall für Punkt IO Games. Also, ich weiß auf jeden Fall nicht. Und jemand ist für Try Not to Love Challenges. Für was sind die anderen Zuschauer? Was war der Punkt IO Games? Try Not to Love Challenge oder irgendetwas anderes noch? Ich habe geschrieben, hoi Ramon, ich kenne dich. Cynthia hat geschrieben, Ramon, du musst schlafen. Und Ramon hat geschrieben, glaube ich nicht. Ey, Medaille. Huh. Yeah, geil. So, also. Die Armatur ist für superhex.io. Try Not to Laugh Challenge oder superhex.io. Der Mr. Smile ist wieder da, hallo. So. Mr. Smiley, für was bist du? .io Games oder Try Not to Laugh Challenge? What do you want? Übrigens, wir sind 205 und ich verstehe nicht, warum das Ding nicht geht. Ich muss grad schauen. Ich muss etwas schauen grad. Ja, es zeigt mir den neuen Abos, zeigt es nicht an. Ist nicht so cool. So. Ich gehe jetzt einmal schauen und probiere das jetzt zu fixen. Ja. Oder wenn ihr, dass wir wieder Minecraft spielt. Könnt ihr auch sagen. Ich habe es anders heute gemacht. Voll. Warte, bis oben geht. So, gut. Oh. Cynthia Knüssel ist für Try Not to Laugh. Also Till, Try Not to Laugh. Try Not to Laugh ist gut. Okay. Ja. Videoidee. Revis Lachen. Oh. Ist gut. Also. Das ist heftig. Das haben wir zwar gestern schon angeschaut, aber ist trotzdem heftig. So. Das haben wir schon geguckt. Wenn das Ja, trotzdem. Oh, trotzdem. Ja, ich glaub, den haben wir schon gesehen. Ja, ist nicht mehr so lustig. Das erste Mal ist richtig lustig. Oh nein, jetzt sagt er nicht mehr. Habt ihr eine Idee für ein Video? Schreibt es bitte in Live-Chat. Ich habe 207 Abos. Nein. Ich kann es nicht. Mal schauen. So. Nein. Ich habe nicht 207 Abos, ich habe 205. Es der kommt flach Video vom Baby. Der kommt flach. Mit Flachwitz. Die sind so scheiße. Was wollen wir denn? Geht oder nicht? Ich try not to laugh. Try not to cringe. Umgang ist ganz weit, Alter. Die wir da so. Okay. Matthew has no idea we're about to do this. Go. Quit. Ja. Da haben wir cringe. Next. Da lachst du eher ab dem Ding. Your attendance usually doesn't cause any concern, but lately, I want to set you up. You've been missing. Kommt dir ein Fratz. I was saying lately you've been missing the first hour of your shift. Oh. Yeah. If it's something you want to talk about, we can. I can look at boss. Or if you want to take some time off. I was saying if you want to take some time off, if it's a personal Oh, okay. issue. Yeah, nah, I don't think I'm gonna need to take a few days off. I'm okay. So Schon no, Winkel. Okay, well, if you can just try to focus on getting here on time and. Okay. Das Gesicht. Nora. Ja, eigentlich also. Zweimal grün. Zweimal. Oh Gott. Ey, ich muss so lachen. Was will ich dir lachen? Ist doch scheiße. Ich lache. 2-1. Nein, 3-1, 3-1. Hä? Du hast gelacht vorher. Ich hab gesagt, du bist so scheiße. Ja, aber du hast gelacht gewesen. Aber nicht am Video. Ja, trotzdem hast du gelacht. You're not even sleeping. Yes, I am. What's up, Batch? Ja. It's taking me a little smooth. Donald Trump, Alter. The fuck? Dumme Leute. Das ist eigentlich easy. We're good friends, right? Ja, du musst jetzt mal geschrieben, deine Abos gehen richtig schnell auf, aber bei mir steht das so, ich glaube 20. Warte, kannst du mir mal schicken, wie es bei mir aussieht bei Snap, okay? Schick mir das. So, what does the cross on your head signify? It's a knife. So, what does the trident on your head signify? This a fork. What does the spoon on your head It's a dick. Back at it again at Krispy Kreme. Ich habe gerade einen Snap von Mr. Smiley bekommen, vor 5 Minuten. Und jetzt könnt ihr eigentlich hören, was er gesagt hat. Ist die beste Family, die es gibt. Genau so ist es. T-Shirt. Hm? Ja, T-Shirt. Ich weiß gar nicht, was noch. Oh Gott, ich bin Gibt's auch nicht. Das war lustig. Das kommt schon so. Paul is life. Well, good morning, Grandma. Das kennt man. Elena, you have to let me fly. I'm a peacock. No. Ellen, you have to let me fly. I'm a peacock. Oh Gott, das ist unlustig. Komm, wir spielen jetzt Minecraft. Ist gut. Okay, wir spielen jetzt wieder Minecraft. Voll geil. Ja. So, Platzwechsel. Jetzt ich gerade so. Jetzt. Ja, schließt das Tür auf. Der Schwan geschrieben, lol, das, was die Mädchen da machen, war irgendwie komisch. Ja, das stimmt. Wirklich so. Scheiße, ja. PvP eigentlich. Steht P eigentlich. Das ist gut, langsam, oder? Ja. So. Falls ihr mit uns wollt mitspielen, könnt ihr gerne auf Comeon kommen. Und dann spielen wir zusammen. Ja. Wir müssen schauen, was ich für ein KD habe. Aber 0,9. Schon! Okay. Immer schön klicken. Der Schwan hat geschrieben, boah, leckt es. Leckt es immer noch? Jetzt. Das hat im Fall nur Dings. Was? USB anschließen. Muss. Ich glaube, es war nicht stört. Oder macht er. Macht schon vom besten was die GAG. Was denn? Oh, da weg. Jetzt nicht mehr. Hast du Basti GAG, dann ist eine Runde USG gemacht. Ich gesagt, wir müssen auch die längste sneaken. Und so schlägeln. Ja. Der Fix hat euch, probier einmal, warte, 0,95 jetzt gerade. Probier einmal, währenddem, dass wir den anderen Land sneaken einmal. Vielleicht können wir so bessere Kombos geben. Ja. Hat der Fix eigentlich schon einen Livestream gemacht. Der Mr. Smiley geschrieben, Leute, hat bei euch der Bali noch 207 Abos. Ja, schau Postbanning, siehst Der Schwan hat geschrieben, wow, gutes Postbanning. Spamming. Probier einmal mit. Nein, einfach entsneaken, sneaken, so. Einer macht zwei. Einer macht zwei, der Wichser. Ganz ja. Doch. Aber, der weg. Oh Gott. Sean laggt immer noch. Oh nein. Hey, hä? Er kennt das Klicks irgendwie nicht. Boah, ist nicht immer, Mann. Da haben wir nicht etwas gehört. Warte. Ich hab etwas von Skype gehört. Von Skype. Nein. Kannst du wieder ein bisschen machen? Ja, gut, danke. Gut, in dem Fall ist gut, Quali. Wir sind noch die Sechste. Wir sind über 2 Stunden im Streamen. 2 Stunden 10 Minuten jetzt. Ja. Jetzt spammen wir jetzt tot. Weil der Till ist ein Bow Spam Pro. Das ist auch Tatsache. Oh. Das Wasser wieder rein. Ist wichtig. Jetzt werden wir geschlagen auch. Jetzt müssen wir eine Kombo verteilen. Ja, genau so. Genau so. Ja, ist so. Nur eins. Ja, okay, lach. Da holen wir uns, da holen wir uns. Komm. Da holen wir dich. Geht es? Mir geht das nicht so ganz aus. Also. Du schon nichts überall so in Minecraft ruckelt es müssen. Siehst, alle sagen, du hast 207 Abos. Andere hat geschrieben, dass ob es nicht laggt. 207. Okay. Hallo Lema TV. Aber bei mir zeigt es bei jedem Live-Counter. Ich kann da nicht ins Internet schauen. Ein Oh, Live-Subs Count. Ein Live-Subs Count vor allem. Ein Live-Subscriber Count. Ja, schau eins bei dir. Till, seinem Handy. Ob Wow. Vielleicht liegt es einfach an YouTube, weil Ja, 201. dann gehen sie drauf, auf den Kanal, vielleicht zeigt es etwas anderes. 207 zeigt so, ja. Vielleicht ist es einfach von YouTube selber Bug. Weil YouTube selber hat eher einen Fehler als Live-Abonnenten-Zähler. Wie der in meinem Stream auch. Ich könnte hier einen anderen anschauen. Ich sage auch, ihr werdet 205 gesehen, ausser ich bin nicht abonniert oder deabonniert. Und ja, wir sind wieder siebte. Richtig nice. Schreibt sonst einmal in Live-Chat, ob ihr noch mehr 1 vs 1 oder ob ihr wollt Skywars gesehen. What the fuck, der Weg? Der Wichser. Nicht beleidigen hier. Dann noch halb, oder? Oder eins. Ja, nein, zwei halb. Macht schlecht. Ja. Oh. Das ist nicht unser. Ich kann noch spielen. Aber eben, schreibt auch, welchen Spielmodus das ihr wollt sehen. Ihr könnt auch UHC Run sagen. Hat Bock drauf? Aber noch kacke. Ja, ist doch gleich. Okay. UHC Run finde ich auch noch ein guter Spielmodus. Geht super. Ja, eh super. Nein, kann ich unter Druck hotkey. Ja, unter Druck, das ist eh heftig. Vor 18 Uhr. Ey, wir sind 18 Uhr. Vor 18 Uhr schon, Alter. Ist sicher unter Druck. Ey, ja. Ganz klar. Okay, der kann auf jeden Fall nicht. Wenn wir einen PvP gegen Lodiana machen. Wenn er nicht rumlegt. Du hast auch nicht geschrieben, ah naja, da kannst du nichts machen, Lava ist halt gemein. Ja, ist so. Ja, er hat auch Oder wegklicken. So viel Kabel her. Warte. So. Nein, ja, der hat schon nur einen Bus gehabt. Ja, aber der trifft nicht. Oh, er laggt. Trifft doch. Er laggt einfach irgendwie. Aber er hat ein Langkabel und er laggt. Und er hat eine 100er Leitung. Ich verstehe es nicht ganz. Also ich hoffe eigentlich, wir nehmen ihn auseinander. Ja, es sieht aus, es sieht aus. Ah, Till, Mann. Sorry, aber Schon gut. Macht das schon. Ach, schade. Scheiße. Ah, Partikel bekommen jetzt. Scheiße, ich sehe vor, was ich mache. Hä? Ah, ist gut. Ja. Ich muss keine Angst haben. Right. Aber schreibe bitte in Live-Chat, was das ihr wollt sehen, welcher Spielmodus. Es wäre auf jeden Fall nice, wenn ihr das würdet schreiben. Ja. Postman Pro. Falls ihr wollt wissen, mit welchem Texture Pack das da gespielt wird, das ist das Client Mods V2, also das zweite Texture Pack von Client Mods. Bow Spam on Fleek, Alter. So, komm drauf. Ich dachte, das ist. Aber das Das legen alle gerade. Ja. Ja, 27. Oh Mann. Lo Yamato. Will noch eigentlich. Ich lebt nicht mehr. Der Sonic über Combat in Minecraft musst du aber noch üben. Hä? Combat, oh fuck, sorry. Sorry. So. Ja. Let's go. Jo. Oh, das läuft nicht. Er ist schon blau. Also, das ist Ja, wir können einfach keinen Hit. Ah, merci für den Goldäpfel übrigens. Ja, wenn wir da wegraggen. Du mir ein Smiley geschrieben, Spiel, was dir Spaß macht. Okay. Was macht mir Spaß? Und dir, Till? Nicht. Oh fuck. Nein. Ist. Okay. Ist noch nicht. Ah nein, nicht. Ui, Glück gehabt. 5:30. Er ist vorher aber low gewesen. Ja, das ist Ja, ist so einer. Geht, jetzt kann man durch. Ja. Ausweichen, schön. Schlimmer als ich. Combat heißt kämpfen. Ich kämpfe nicht. Mein Kollege, der Till, der kämpft und aimt. Ich klicke nur noch dazu, dass wir ungefähr 20 Klicks bekommen. Ja. Sage, machen wir eigentlich das Cedric kaputt. Ja, retour. Ah, ist okay. 9 Zuschauer wieder. Nice. Aber und dazu noch jemand Wunsch, well, Zuschauer, was wir sollen spielen, ob wir wieder sollen Modern Combat spielen, aber ich denke es nicht, weil das, glaub, nicht so Spaß macht zum Zuschauen, dass Minecraft viel besser ist. Okay, ja, ist einfach. Gut. Ja. Gut. Ja, Mann. Ja, Mann, bravo. Bravo, genau so. Ja. Oh! Toll, toll. Aber ganz ist es ruckelt irgendwie um, wenn man es Wenn man streamt, ja. es ruckelt. Ja, also, es ist irgendwie zu flüssig. Ja, jetzt wahrscheinlich auch mehr FPS. Aber Ja. Aber auch mit FPS ist es auch nicht so flüssig. Ranked. Kein Bock mehr verloren, ja, aber tut mal. Du müsst jetzt mal geschrieben, Ballins Lieblingswort ist, glaub, nice. Ja, das kann sein. Das finde ich nice. Ludger hat geschrieben, kennst du Clash Royale? Ja, kenne ich, aber ich has nicht. Der Reckknopp hat geschrieben, Version und Server Version 1.8.8 mit Levymod und Server comedy.net, kennst du ja. Gabriel. Willst du auch mitspielen? Wäre auf jeden Fall cool. DJ? Hä? Das ist Gabriel. Aha. Und? Jo, wenn wir können. Jetzt. Hast du die Fixer? Ja, Till. Sexy. Ja, gut, also, cool, komm online. Und dann spielen wir. Merci wieder zu Zeiten. Nice. Ich hatte vorher gerufen, dass wir Face Impact spielen. Ah. FPS Tunnel. Stell dir vor, wir würden das mit einem Texture Pack gewinnen, wenn nur flüssig von 1000 irgendetwas hat. 0 FPS, 1 FPS. Dinge, oh shit. Der Ramon Knüssel hat geschrieben, hast du ein Notebook oder ein PC? Ich habe ein Notebook. Intel Core i7. Ah, 2,5 GHz. Ich glaube, der CPU. 2,5 bis 3 GHz, oh Gott. Yo, geht ist so Kombo. Der Sean hat geschrieben, was, du magst Clash Royale nicht? Ich spiele es nicht, das heißt nicht, dass ich es nicht mag. Ist es cool, ist cool. Genau. Oder vielleicht, ja, ist. Und da drauf, Charaktere. Let's go. So, da holen wir uns jetzt. Oh shit, was hat er? Mr. Smiley schrieb, Clash Royale ist scheiße. Hat jeder seine eigene Meinung. Nein, Mann. Nicht lassen. Echt drauf gehen jetzt. Ja, genau. Jetzt spammt er. Ey, das ist so ein Schweizer. Ah, jetzt, er kriegt, ja, nicht Wunder. Digga. Ich hasse Schweizer. Dann Knüttelgeschwindigkeit 7 mit 2,5 bis 3,1 GHz. Ich kann eigentlich das, ja. 3,1 stimmt, nicht 3. KD1, ja Mann. Spielen wir noch unranked gegen Lord Tomato. Tomato. Das ist auf jeden Fall richtig. Wir dürfen es- Er sagt immer, er sei der Pro. Das sagt er eh überall, aber er ist nicht. Oder das sind wir die Über-Pros. Der Knopf ist online. Cool. Dummer Schweizer. Der Luther hat geschrieben, ey, Clash Royale ist nicht scheiße, du bist scheiße. Nicht beleidigen, bitte. Nicht aneinander beleidigen. Ist. Ist einfach. Nicht. Doch ist. Und jetzt noch ein anderer. Das ist schon so ein richtiger Schweizer. Ja. Mehr aber. Der Knopf Game Mode. Was Game Mode? Ja, jetzt bin ich mit dem Bogen. Skull, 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 Skull. Aber sicher. Fatz noch einfach, fatz noch ab. Und jetzt! Komm, Clickspeed, Clickspeed. Clickspeed, rett dies. Come on. Komm schon. Ja! Ja! Ich nur. Ich hasse das. Ey! Warte. Was soll ich schreiben? Warte. Hey Leute, ich bin scheiße. Ah, Game Mode. Ah. Warte, ich glaube in eine Party. Ey, Gabriel, nimm die Party an. Rückknopf. So, nimm das an. Klick auf Annehmen im Chat. Und dann fighten wir gegeneinander. Ich bin dafür. Da musst du den Goldäpfel nehmen und mich schlagen. Mhm. Und 4 Kilo. Mhm. Komm, Reckknopf. Where are you? Ich muss eigentlich. Was ist denn eine Nachricht gelöscht? Wo sie sich beleidigt hat. Mich? Nein, sich. Mhm. Gegen sie. Nein, nicht beleidigt. Ich glaube da vorne, da. Ja, da. Der schwarz, da. Ja, da, Reckknopf. Ey, Reckknopf! Reckknopf! Hinter dir! Hey, schlag mich! Schlagen! Ah! Idiot! Es gange Spawn an. Andere Seite. So, jetzt warte ich, bis er wieder kommt. Ist er da gewesen? Warte, schau eigentlich um. Nein. Reckknopf, komm her! Alter! Da ist er, da ist er. Ja, warte jetzt. Ja, okay. So. Gang aus mit 5. So. Also, Gabriel, du wirst jetzt auseinandergenommen. Nope. Jetzt kommt der Gabriel. Das lag da jetzt. Jetzt kommt der Pro. Wäre richtig aus Schweiz. Junge, nein! So, jetzt komm. Drauf. Oh! Oh shit! Direkt da! Nein. Nein! Iss. Iss. Hotkey, ja. So, und jetzt let's go. Nein. Nein, nein. Die haben wir das Mann. Der Mr. Smiley geschrieben, Miss 10 ins Bett, will haben morgen wieder holen. Okay, wie spät bist du eigentlich? Das haben wir richtig auseinander. Ja, richtig. Also in einer Viertelstunde musst du gehen, okay, schade. Schau, das ist die Kombo. So, jetzt, wir schauen uns das jetzt schnell im Livestream Oh shit, an, richtig wenn wir heftig. reden richtig. So, also, Und ich, GG, ja. Da hier, Lord Yamato. Lord Tomato. Lord Tomato, komm, schlag mich. Mach kaputt. Er ist mit dem Gabriel drin. Dann machen wir eine Runde Ranked. Let's go! Wir sind wieder zu achten. Nice, nice. Dann. Ja, Das heißt Bones-Spammen. richtig sinnlos. So, komm! Nein, nein. Oh Gott. Ui. Jetzt wird es sehr gefährlich. Oh nein, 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 nein. Achtung, ja, er ist so. Und jetzt. Rennen und Regeneration, das ist eine gute Voraussetzung. Komm, wir schlagen nicht die Lawine. Oh fuck. Oh! Bronze 5, nice. Cynthia hat geschrieben, okay, BB, Mr. Smiley, nein, wir müssen nicht gehen, wir müssen erst in einer Viertelstunde gehen, zum Glück. Ist schon Cinematic, ah nein. Hm? Nicht. Ranked? Nein. Ah, ja. Hm? Nee. Nicht SG. Also, Ciao schon. Tschüss, tschüss. Adieu. Der Ramon hat gefragt, wann hast du wieder Schule? Ich habe erst in einer Woche wieder Schule. Weil ich so bald da wohne, darum. Wenn wir alle cool sind. Genau. Oh. Der ist richtig gut, ja, 3 Stunden. Scheiße, ich bin fast nicht mehr. Zwei, ja, ich schon. Ramon Knüssel ist ich euch. Cool. Von wo kommst du? Ja, Ramon. Von wo kommst du? Ah, sag. Wo kommst Du, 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 oh. Im Boss kann man Aim des Todes, aber genau. PvP nicht mehr. Du? Ich von nicht schon, also ich gut. Also wenn ich hab. So, jetzt so. Oh Gott. Ja, ist, komm. Nein, nein, nein. Ist. So, und jetzt. Der legt. Oh Gott. Nein, was denn mit mir, hä? Ja, er säckelt nicht. Jetzt, komm, jetzt kannst du jetzt eben beweisen. Ah, ja, das. Sollten wir ja. Was? Wer verhaltet da uns? Ein halbes einfach, ein halbes hat er. Er kommt auch von Meier Schaffen. Ja. Mhm. Der Vorder ist im Mäuse. Da ist der Gabriel Geruch. Ah nein. Sind die immer noch im Fight oder? Ja, ich sehe es, ist schon Gabriel, was machst du? Komm wir einfach ein Skywars spielen. Drück Knopf. Da. Kann ich noch oben? Wo ist er? Ja, da. Machen wir das kaputt. Wenn wir wieder wie vorher haben. Sorry. So, und jetzt. Spam. Sorry. Oh! Oh nein. Du. Ja, das ist okay, das ist okay. Jetzt ist Rick oben. Pass auf. Pass auf die Kombo. Ja, was ist jetzt noch an? Achtung! Nein, nein, nein. Nein, nein, weg, weg! Nein, nein, nein. Man sagt Meyers Kappel. Okay, sorry. Kann man jetzt Gas geben, spielen? Einer mehr. Mhm. Ja, was du nicht. Wir kommen von Meyers Kappel. Und du von unten, oder? Ja. Hi. Till. Oh shit, oh shit, oh shit. Look at that Klicks, Alter, 20. Look at that aim. Oh, nein. Ein Kimmer. Ja, er nimmt auch meiner. Ist das meiner? Das ist so scheiße. Nein, Starter. Starter. Der Noob. Gabriel Leu. Ah, der darf nicht ab vom Gummi. Nein, er hat zwei Pixel. Der will machen. Du hast ja mal zwei geschrieben, ich kann nur Starter gekriegt. Ja, das ist es. 31 Klicks. Ja, moin. Was? Der kann man hacken. Wir hacken aber nicht. Das ist. Legit. Oh, Autoklicker haben wir nicht. Krieg. Das sind einfach zwei Hände, die klicken. Das, ja, kann gleich nicht. Ich hoffe, sie sind noch nicht, haben sie nicht gezogen. 38? Ja, ich glaube. Du musst mir geschrieben, und ich komme von Bern, also Ostermundigen oder Mündigen. Hallo Joni! Hast du noch Ferien? Ja, ich habe noch Ferien, ich habe noch eine Woche Ferien. Von wo kommst du eigentlich, Joni? Bonn. So. 26. Oder was schauen wir? Ah, hat sie, ja, das ist logisch klar. Wer macht weh? Was? Ob wer macht mit der Zeit nicht weh? Also, Imor oder der Zorvi? Tor. Gell? Mit Baselland kommt der Joni. Cool. Da sind wir recht weit voneinander entfernt. Ja, der hat genau den richtig getroffen. So, kann man Ja, die Tele. richtig Nice. Gut. Ja, das kommt dann in der zweiten. Jetzt übersichtlich. Alles Leder. Sieht schon. Muss das richtig aufschauen. Und glaubt mir, der Ding, der Gabriel weiß nicht, wo das da Kisten sind. Ja. Also, gehen wir. No. Jetzt müssen wir auch instant drüber, komm. Nicht lange equippen, so wie es du immer machst. Die Joni hat geschrieben, du, ich komme von Obwalden. Genauer gesagt von Lungern, vom schönsten Ort in der ganzen Schweiz. Gut, ich glaub's. Hm? Gut. Ihr müsst wissen, mein Kollege der Till ist am Spielen. Und ich klicke ihm einfach, weil ich den Oberarm gebrochen habe. Ja, und ja, der wird es besser equipped. Und nur echt der Überraschungsmoment. Oh! Ja, okay. Ja, nice. Hoffentlich kommt keiner abstauben. Das wäre nicht so perfekt. Ah, ich gar nicht viel zu besser equipped gehabt. Der Reckknopf ist offline. RIP. RIP. Auf jeden Fall. Easy, easy. Ja, Start drücken. Haben wir den Gabriel gekillt? Was kann? Nein. Browns du. Wie das? Der Gabriel hat geschrieben, ich muss auf. Okay, ciao Gabriel. Idea wäre nice. Idea, ja. Also wo ab? Aber ja, jetzt sehen wir die. Ja, geh ein bisschen was suchen. Oder gehen wir auf die nächste Insel, komm. Meine. Nein, auf die nächste Insel. Auf die nächste Insel, komm. Oh. Hopp, hopp. Doch. Ich bin nicht Chef. Doch. Du, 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 du. Streamen schon 2,5 Stunden. Nice. Wie gesagt, heute der Zuschauerrekord auf 14. Knack. So. Da unten können wir eigentlich schließen. Und jetzt heißt es Let's go! Ja, da. Oh Er gut. hat Low Ground, er hat Low Ground. Oh. Geht. Oh ja, jetzt haben wir 16 Dias, jetzt haben wir genug von dir. Ah nein. Schon wieder starten, oder? Ja, ist der Goal. Oh, da gibt es Sachen, glaube ich. Und wieder das Standard YouTube-Lied. Oh. Enderperle. Kann ich sehen. Nice. Übrigens, ich werde einen Gaming-Channel machen. Und da werde ich deaktiv Videos bringen, wenn mein Arm nicht mehr gebrochen ist. Und ja. Joni, kann es sein, dass, also falls du noch da bist, kann es sein, dass du den Adi Totoro kennst? Ja, oder? Ja, ist Kompass, ja. Mit in dem Fall. Gar nicht Mitte kommen. Ja, warte, warte. Ja, er hat geschrieben, ja, er kennt mich und warum. Mitte müssen. Ja, Mitte. Also, ist nicht der Kompass, zeigt er nicht mit. So. Ich glaube schon, dass er die Mitte zeigt. Gang ein bisschen optional die Enderperle. Warum? Weil ich den Adi Totoro cool finde und weil er bei dir nicht kommt. Ja, check ich. Du hast Smiley geschrieben, mit was würdest du Gaming aufnehmen? Mit Open Broadcaster Software, wo ich auch streame. Ja. Aber ohne Facecam, oder? Ja, mach mal. Ohne. Wenn der dir ist. Dann wird Twitch hoch, oder? Sonst nicht mich kennen, weißt du? Ah ja, kannst du nicht kennen. Ja. Kannst du nicht. Cynthia hat geschrieben, einfach weil es gibt ja die Bastel-Leckerli und du bist ein Basler. Kann noch oben sein? Noch weiter. Ja. Ja, da kannst du oben jetzt auch noch eine Chest, weißt du? Dann Flugzeuge draussen. Langstein nach. Ja, vieles. Noch ein bisschen höher. Aber jetzt ist der ja. Ja. Richtig geiles Lied. Ja, so ist es Standard. Ja, das ist der Revi. Revi braucht es richtig viel. Der ist sehr fein spricht und der Videopreis vorgekommen. Das ist aber richtig geil, weil, weißt du, er ist richtig geil geschnitten, weißt du, da wo der Teil anfängt. Schwindel pur, oder? Ja, gleich. Ja. Da ist aber. Dione hat geschrieben. Aha, aber klar, Basel und Baselland ist ein grosser Unterschied, aber egal, ja, das ist wirklich ein grosser Unterschied. Das stimmt. Ja, übrigens, ihr könnt euch gerne beim Joni vorbeischauen. Er redet zwar nicht viel, aber er macht richtig coole Zusammenschnitte mit seinen Drohnen und er geht manchmal Skifahren und schneidet euch zusammen und dann kann ich schneiden. Und ja, falls ihr da noch etwas wollt sehen oder zum Schauen haben. Ja. Weißt du, wie dann Touchback scheiße ist? Mhm. Die Richtige, finde ich. Ja, das stimmt. Sehen wir die Unterschiede nicht so gut. Das stimmt, das stimmt. Ich hätte mir für die habe ich 6. Du müsstest mal immer so auf Chat, aber du bist von Anfang an dabei gewesen. Merci auf jeden Fall. Viel Und Spaß, ja, Nora. Ja, viel Spaß in der Schule. Ich bin froh, dass wir keine Schule haben. Das kommt ja noch. Ja. Aber nicht so jetzt letztes Jahr. Willst du wirklich Emoji machen? Ja. Ah! Nein, du. Was? Wie? Können. Leone hat geschrieben, merci gleichfalls. Okay, danke. Ich habe das Gefühl, der andere kommt ab. Ja, Boah. Das ist Können. Ja, pur, Alter. Aber noch. So, komm, ja. Aber safe. Der ist noch gesperrt, glaube ich. Ja. Das ist noch gut für mich. Ah, Nein, Mann. Ah, fuck mir, ich kann nicht. Ja. Heilen, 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 heilen. Gut. So. Ey, wir verlieren so heftig, wir verlieren so heftig. Und dann. Aber es Tschüss, ist wirklich ein Ruppel, du hörst allgemein. Aber das ist jetzt nicht am Ruckeln gelegen. Ja. Also nicht nur am Nicht nur. Oh ja, nee. Also, es ruckelt nicht wegen FPS, aber es ruckelt wegen dem Streamen, wegen dem Internet. Ja. Hast du schon gesagt? Aber nicht so was. Wer ist noch in der Party? Schau, ob der Lord Amazon online ist. Der ist er in der Party. Ausser er ist noch. Er ist in der Lobby. Gut, du kannst in eine Runde gehen. Zwei Runden. Ja, keine, wer ist das gehört? Arida? Keine Ahnung. Ja, nimm einfach Assassin. Übrigens, Lord Yamato, willst du skypen? Aber ich will nicht. Ja, klar. Ja klar, nein, man versteht ihn noch nicht. Beim Headset. Ich weiß jetzt nicht. Wo hat er das? Keine Ahnung. Ja, aber sonst, wenn man normal mit ihm skypt, verstehe ich auch nicht. Ja, das ist schon richtig. Und dann nur scheiß Quali. Lord Yamato hat nicht geschrieben, okay. Klick. Tschüss. So. Hey Till, Mhm. ich denke, ich bin jetzt in der Stream. Nach der Runde. Mhm. Hast du gemutet? Nein. Auch. Lord Yamato schreibt super. Ja. Das Ziel noch nicht erreicht. Nein. Ich habe nicht damit gerechnet. Von 9 Abos in meinem Stream zu machen, ist schon noch recht toll. Ja, im Vergleich zu gestern, ja. Juhu. Was ist da los gewesen? Ja, gestern. Die Abos ist ja richtig, richtig übergegangen. Aber richtig. Nur so alt. Aber der Push. Die Sneaker. Ja, meine. Da hier, meine Sneaker, Alter. Da. Oh, nein. Ja. Ah, Nein, stach da oben, sie stach oben. Oh, Moment, das ist doch billiger. Nein. Ah. Oh no. Kannst du nicht. So, und jetzt schaust du oben. Und jetzt schaust du den Boden ab. Ja. Kann ich raus pfeifen. So. Ja, man sieht wirklich, man weiß alle nicht, was für Equip das ist, ob es Eisen, Dia oder Gold ist. Das kannst du fast nicht unterscheiden. Ja, was ist ja, also nicht mit der Zeit die gleiche. Ja, Animationen, die mache ich so aus, weil es ja zu hell ist. Das ist halt geil. Ja. Vor allem die Sounds finde ich geil. Jetzt. Jetzt kommt mich schon zu eins. Ja, wir halt. Du schneller machen alle. Ja, das ist nur das. Ist nicht besser. Enderpearl obere. Ja. Schnell, schnell, schnell. Ja. Schnell. Ja. Schneller. Hopp, hopp. Ja. Nein. Schnell. Hopp. Jetzt. Willst du mich verarschen? Den bauen wir ab. Aber schnell. Butterschöpfer. Nein. Nein. Mann, hassig. Ja. Das hoffentlich auch jetzt. So, komm. Achtung, Ah, wir ja. werden abgestellt danach. Falls wir den killen. Ausser. Ja. Sorry auf jeden Fall an dich. Aber da bist du. Ja, wir sind jetzt Sechste. Nice, nice. Warte, ich renne jetzt. Schön. Nein, der Wichser. Hacks. Hex, du blöde Aber Hex, du. Hast du Heiltrank? Nein. Mama. Miuch, miuch. Ja, wir sind jetzt auch hier unten und schlagen wir über. Blaugrund. Schau da. Ja, warte, ich muss gleich schauen. Ich hoffe, dass mein Stream nicht geblockt wird. Aber was? Ja, komm, einfach schlagen. Einfach schlagen, einfach Opsi. Und jetzt. Nein, einfach Opsi gehen. Ja. Make it. Wir haben Low Ground Hits gemacht. Ja. Okay. Dann weg da. Alles klar. So. Also. Ja. Das wär's eigentlich auch wieder gewesen mit meinem vierten Livestream. Und Joni geht auch auf. Ciao Joni. Ja. Hat mich gefreut, dass du da bist. Und hat mich auch gefreut, dass ihr andere euch alle da sind. Und der Lodiamatag geschrieben, der ist jetzt fertig. Ja, der ist jetzt fertig. Merci, dass ihr alle zugeschaut habt. Ja. Wir sehen uns dann beim nächsten Livestream oder Video wieder. Ich kann einfach nur Danke sagen. Und au! Ciao.